Tada, einen wunderschönen guten Abend. Es Halloween hier. Also, wie Sie ja schon mitgekriegt haben von unserer ganzen Werbung, gibt es heute Halloween. Allerdings, es gibt natürlich auch Kunden, die sagen, das ist so gar nicht meins, aber wir zeigen natürlich auch viele andere Dinge, das heißt also, wie soll ich sagen, Techniken, die wir natürlich hier benutzen, die Sie aber auch für ganz andere Sachen, wie zum Beispiel für weihnachtliche Häuser oder so etwas benutzen können. Heute ist halt Schwerpunkt Halloween und in meiner eigenen Sache, also ich habe mein komplettes Make-up vergessen, habe ich gesagt, passend zu Halloween komme ich heute ungeschminkt. Ich habe auch schon den Auftrag gegeben, wenn möglich nicht so viel auf mein Gesicht zu gehen, aber wenn, dann stellen Sie sich einfach vor, als wäre ich so was Passendes zu Halloween. So, jetzt, diesmal klappt es scheinbar, gell? Haben wir noch keine Störungen drin, keiner, der sagt, oh, wunderbar. Also, wir fangen wieder an mit den Werken von Ihnen und das wird ja immer mehr und es wird immer toller und immer schöner und immer mehr neue Leute. Freut mich wahnsinnig. Also, fangen wir an mit Frau Ackermann. Sie hat das Engelreispapier mit diesen tollen Bändern kombiniert mit der Moldform Herzen. Wunderschön gemacht, alles zusammen mit den Blumen der Spitze, ganz, ganz edel, gefällt mir extrem gut, auch mit der Farbe ganz toll. Weiter. Ja, sie macht ja immer schöne Sachen und da möchte ich auch noch einmal darauf hinweisen, dass die meisten derjenigen, die wir hier jetzt zeigen, nicht nur ein Bild haben, sondern die haben immer ganz viele Sachen bei uns auf dem Blog, also unter meinem www.lablanche.eu, falls Sie jetzt neu sind, da gibt es einen Button, der heißt Mitmachen und wenn Sie da drauf gehen, können Sie Ihre Werke hochladen. Sie sehen aber auch die Werke von anderen Kunden und viele dieser Kunden haben jetzt auch angefangen, ihren Instagram-Account dazu zu schreiben und da können Sie dann auch nochmal nachgucken und dann sehen Sie natürlich noch viel, viel mehr, was die Kunden machen. Also nicht nur das, was jetzt Sie bei uns hier zeigen, sondern da ist meistens noch viel, viel mehr zu sehen. Und es lohnt sich wirklich, da kriegt man schöne Ideen, da kriegt man Anregungen, da sieht man, was andere machen. Also mir gefällt das immer sehr gut. So, und Frau Danke hat natürlich nicht nur dieses Bild reingesetzt, was toll ist, das ist das Reispapier vom letzten Jahr, jetzt kombiniert mit den neuen Moldformen, sieht fantastisch aus. Sie hat noch ganz viele... Eulen. Eulen zu Eulen. Ja, sie hat noch ganz viele andere Sachen reingesetzt, also sie ist richtig, richtig schön. Auch einfach die Kombination der Moldform, wie sie das kombiniert hat, sieht sehr, sehr edel aus. Jetzt weiter. Ja, die Idee fand ich total toll von Frau Heide. Es sind einfach diese ovalen MDF-Platten, die wir haben und die so zu kombinieren, dass sie aussehen wie ein Kürbis. Ich glaube, das war ein Dekoupagepapier von uns, dann halt Dekoupagepapier mit Schablone, oben mit dem Blatt und der Schleife. Ich finde es einfach toll, weil es sieht wirklich so aus wie ein Kürbis. Ich gehe aber mal davon aus, dass es diese 3 ovalen Teile und wenn es es nicht sind, kann man es aus unseren ovalen MDF-Teilen auf jeden Fall machen. Super schöne Idee, ganz, ganz toll. Ja, und sie hat natürlich, wir haben auch 2 Sachen, die wir heute von ihr zeigen. Sie hat natürlich wieder unendlich viele Sachen hochgeladen und eine Sache ist schöner wie die andere, habe ich gesagt, zeigen wir das eine mal und es kommt auch noch das andere. Die Ideen sind halt toll, wie sie macht. Also all diese ganzen, ist das auch? Nee, das ist auch von ihr. Und die sind auch noch alle einzeln zu sehen, also gefällt mir extrem gut. Das ist dieses Herbstdekoupagepapier, dann in Kombination mit der Mauerschablone und dann noch in Kombination mit Moldformen, sieht extrem schön aus. Einfach mal so eine Idee, was man alles so machen kann. Ja, das fand ich auch toll, das ist wie so eine Art Shadowbox mit den Teddybären und den Transfermotiven und das Ganze alles kombiniert miteinander. Sehr, sehr schöne Idee. Da muss ich uns unbedingt dran erinnern, Sam, ich muss gleich noch was sagen zum Thema Weihnachten. Weiter, nee, erstmal machen wir weiter, sonst wirklich. Ja, das fand ich auch toll. Sie hat auch mehrere Bilder reingesetzt, das ist eine ganz spezielle Karte, finde ich sehr schön mit dem Licht in der Mitte und dann irgendwie so, also immer mit so Kreis ausgestanzt, dass das Licht mehr oder weniger durch diese sternförmige Karte geht. Also auch eine tolle Idee, mal was ganz anderes. Ja, sie finde ich total genial.
Das sind alte Moldformen von uns, aber richtig toll im Thema Halloween. Es ist ein bisschen so Frankenstein in der Mitte dieses Bild. Jemand hat ein Foto von mir gefunden. Jemand hat ein Foto von mir gefunden. Ja, genau, das ist ein Foto von dir. Frankenstein, gell? Nee, also super schön, also schwarz gemacht und Schablone und das Ganze. Ganz, ganz toll gemacht. Unheimlich gute Idee, ist super. Ja, und da genau, da geht es noch weiter. Da gibt es noch ein weiteres Bild von ihr, auch super gemacht. Das sind die alten Moldformen, die haben wir leider nicht mehr, von Decoupage Queen, aber einfach nur toll gemacht. Ich habe gesagt, muss man zeigen, ist einfach super. Ja, und Familie Mock, freut mich sehr, dass ich von Ihnen auch mal im Bild sehe, diesen Spiegel, super schön, auch Sie haben, also ich muss jetzt die Familie, auch Sie haben mehrere Sachen drauf, also ganz, ganz toll. Und vielleicht, wir sind nächstes Jahr wieder auf der Kreativa, normalerweise haben wir uns ja immer auf den Messen gesehen, vielleicht schaffen wir es das nächste Mal, uns nochmal auf der Messe zu sehen, würde mich sehr, sehr freuen. Also ganz, ganz toll. Ja, da kommen wir wieder zu dem Thema, Moldformen auszugießen und auf Grenze zu machen. Und deswegen habe ich das genommen. Das sind, ich glaube, teilweise Prima-Moldformen. Die Maus ist, glaube ich, von Prima und rechts die Teekanne mit den Tassen, das ist unsere Moldform, aber überhaupt Moldformen wir haben ja diese, wie heißen die nochmal, die Klammern, mit den Klammern zu versehen und dann so auf die Grenze zu packen. Finde ich eine super Idee. Angefangen hat die Dame damals mit dem Teddybären, aber das kann man natürlich auch ganz Jahres machen und dann kombiniert mit dem Schmetterling oben, unheimlich schöne Idee. Ja, das ist auch wieder extrem schön, diese Kombination von der Strukturpaste mit Mauer, dann dem gelaserten MDF, das Ganze nochmal kombiniert mit der Expand Paste und dann das Ganze mit Lasuren angemalt. Ganz, ganz toll. Ja, das noch 3D-mäßig gemacht, gefiel mir auch unheimlich gut, weil sie innen rein dann noch so ein bisschen Kork und so ein bisschen Holz und dann dieses kleine Häuschen davor. Dann wieder mit den Blättern, das sind diese Blättermold, kannst du die mal, gleich zeigen wir die. Also das ist auch, die habe ich jetzt auch ganz viel genommen, wir haben die vom letzten Jahr, die Herbstmold, wo die ganzen Blätter und Fahne und so drauf sind, alles kombiniert mit dem Herbst, unheimlich schön. Ja, und sie hat natürlich auch ohne Ende rein, also ganz, ganz viele Kugeln. Ich habe gesagt, wir nehmen mal diese Kugel, weil wir die Schrumpfbanderolen sind leider nun mal noch ausverkauft. Ich weiß auch nicht, ob wir sie noch mal reinbekommen. Die Blumen, die gibt es noch bei HSE. Die werden wir jetzt aber Ende des Monats noch mal mit etwas anderem zusammen präsentieren, weil da sind nicht mehr viel von da. Da gehe ich davon aus, dann sind die auch weg. Ich weiß nicht, ob die bei uns noch mal kommen. Kommen die zu uns noch mal? Ein paar, ja. Ja, okay. Dann gibt es nochmal die Möglichkeit dann, aber deswegen, ich habe gesagt, wir können nicht alle zeigen, weil es macht es ein bisschen blöd, wenn man es dann nicht mehr kaufen kann und es gar nicht mehr sehen kann. Was allerdings bei dem Herbstdecoupage auch der Fall ist. So, weiter. Ja, er macht das ja immer ganz toll. Das heißt, jetzt darf man sich nicht vertun, das Hintergrundbild ist immer KI-mäßig eingesetzt. Die Moldformen sind natürlich nicht so groß, wie das jetzt hier aussieht, aber ich finde einfach die Kombination toll, diese Traubenmoldformen mit diesen Bildern von den Weinfässern kombiniert, sieht ganz toll aus und natürlich hat er es perfekt in Szene gesetzt, also unheimlich schön, toll. Ja, und sie hat natürlich auch, sie hat eine Gabe, das Ganze fotomäßig unheimlich schön nostalgisch, so antik zu präsentieren. Hat sie letztes Mal schon gemacht, die Frau Schmilgun. Gefällt mir extrem gut, auch das Ganze mit diesem Sepia-Ton, diese Foto so auf alt und toll fotografiert mit diesem Rahmen und dann das hier ist die Tannenbaum-Mold. Jetzt weiß ich nicht mehr, Sam, gibt es sie jetzt noch wieder oder die Tannenbaummold? Wir hatten die kommen ja bald. Ja, die sind kommen, unterwegs. weil die waren ja ausverkauft. Die zweite deswegen dann die kommen bald wieder. Also dann werden wir sie auch wieder nochmal sagen, dass sie da sind. Aber es ist einfach nur ganz, ganz toll. Und da kann ich auch schon eine Kleinigkeit verraten. Die Kronen, die da oben drauf sind, die kommen auch wieder. Sag's und nicht. wir haben die sogar Sag's nicht. Warum?
Und wir haben die dann sogar noch eine Nummer kleiner, also die gibt es dann noch eine Nummer kleiner. Also das kommt auch alles ganz, ganz, ganz toll. Aber sie hat eine Gabe, das so zu fotografieren. Wunderschön. Sieht aus wie aus einem Antiquitätenladen. Ganz, ganz toll. Auch die Idee, das in so eine Kaffeekanne zu tun, in so eine antike, super, super Idee, ganz toll. Ja, das finde ich auch schön. Sie sagt, sie hat das ein bisschen anders kombiniert. Das werden Sie auch gleich sehen. Sie hat das Ganze wirklich anders kombiniert, weil dieser Rabe bei uns nicht so sitzt. Also sehr, sehr schön gemacht. Tolle Idee. Einfach toll. Ja, und sie hat auch mehrere Sachen reingesetzt. Ich habe mich jetzt für dieses Bild entschieden, weil das mal was anderes ist. Und zwar einfach, da ist auch mit dieser Crackle-Paste gearbeitet worden, mit Lasuren und dann halt oben davor mit einer tollen Schablone. Es ist einfach mal diese Idee, dass man das Ganze auch anders benutzen kann. Das ist also genau diese gleiche Crackle-Paste, die ich natürlich auch schon anders gezeigt habe, aber die wir heute zum Beispiel mit Halloween zusammen kombiniert haben. Und da sieht man, wie unterschiedlich man das Ganze gestalten kann. Hauptsache, man hat tolles Material und das sieht ja fantastisch aus, also unheimlich schön. Ja, das ist natürlich ein wirklich ganz sauber, schön, korrekte, wunderbar gemachte Halloween Shadowbox. Toll finde ich das mit den, das sind ja Prägeschablonen, die Tür mit diesen Prägeschablonen gemacht und dann mit der Mauer und das sind die alten Molds, ja, ich habe sie ja auch rausgesucht, die Köpfe und das Ganze, die wir vor 2 Jahren oder 3 Jahren hatten wir die mal. Also auch ganz, ganz toll gemacht mit dem Fenster hinten. Da werden wir heute auch eine zeigen, also eine basteln, dass man das nochmal sieht. Super schön gemacht, ganz toll. Ja, und sie hat ja sowieso auch immer ein Händchen für ganz, sage ich jetzt mal, ganz edles Basteln, ganz luxuriöses Basteln. Und finde ich unheimlich schön, diese Box auch oben nochmal mit der Dartbordüre, dann die Kugelkette außenrum, schön mit diesen Blättern, sehr, sehr schön. Ja, das finde ich fantastisch. Ich hätte mir gewünscht, man hätte noch ein bisschen ein besseres Foto gehabt, weil das ist ein altes Reispapier, aber sie hat sich wirklich so viel Mühe gegeben, diese Fläschchen so perfekt auf alt zu machen und da passend hinzusetzen. Also wenn Sie nochmal so was Tolles machen, ruhig auch mal so ein Detailfoto mit dazugeben. Also Sie können ruhig von einem Objekt 2, 3 Fotos machen, wenn man nicht 2, 3 die gleichen, sondern wenn man dann noch ein bisschen mehr die Details sieht, weil das ist wirklich schön. Und diese Fläschchen mit diesen Büchern, das, sag ich ja, man hätte es verdient, dass man das noch ein bisschen besser sieht. Also ganz, ganz toll. Ja, das ist auch ganz edel gemacht. Sie hat auch mehrere Bilder. Die gefallen mir. Ja, es ist ganz edel gemacht, also unheimlich schön diese Zusammenstellung auch gemacht. Also die Anhänger dann mit der Rahmenmold und das Ganze dann noch mit diesen Strassketten etc. Sie hat auch schön geschrieben, wie sie es gemacht hat. Aber sie hat nicht nur die drin, also da können wir gucken, sie hat auch noch noch andere drin. Also unbedingt immer schauen, was die Kunden alles hochgeladen haben an Bilder. Das war's? Okay. Dann hätte ich die erste Frage zum Herbstdecoupage-Papier und zwar speziell das Eichhörnchen, ob das wieder kommt? Speziell das Eichhörnchen. Das alte Decoupage-Papier. Die Mini-Decoupage. Nee, das kommt nicht mehr. Die kommt leider nicht mehr. Also das das würde zu lange dauern. Die haben erstmal Sommerferien. Und ja, wir haben eh schon ein Problem, weil jetzt kommt nochmal ein Reispapier für den 30. Und das ist das Problem. So, ich wollte ja jetzt noch mal was gerade in eigener Sache, weil ich habe ja den Newsletter schon rausgeschickt und heute sind sie gekommen. Sie können sich erinnern, dass die sofort ausgekauft waren und das waren diese großen Kugeln. Die gab es ja damals nur als 4er-Set. Die haben wir gesagt, dass wir die nachbestellt haben. Wir haben die jetzt einzeln. Das heißt, das sind die 14er Kugeln. Das sind nicht die Glas, sondern die wir so toll mit den Blumen gemacht haben und den Goldtransfers etc. In Rot sind sie gekommen, in Perlmutt sind sie gekommen, in 14 cm Durchmesser. Die sind jetzt da, ich sage es, solange der Vorrat reicht, ist klar. Genau. Und was jetzt auch noch gekommen ist, wer es nicht ganz so groß haben will, die haben wir auch bestellt,
Viererpack, matt und glänzend sind auch die Kunststoff, und das ist 10 cm. Auch da kann man super drauf arbeiten, mit den Blumen, mit den Goldtransfers etc. Also die sind gekommen, die 3 sind gekommen. Deswegen, ich habe gesagt, wir warten jetzt nicht, weil das nächste Thema, was jetzt kommt, ist dann blau. Aber wer jetzt natürlich mit den vorhandenen Sachen, die Sie von Christmas in July haben, arbeiten wollen und das nicht mehr bekommen haben, jetzt sind sie da, solange der Vorrat reicht. Danach kriegen wir wirklich keine mehr. Das ist das Letzte, was wir jetzt da noch bekommen haben. So, zurück und jetzt gehen wir zu dem, was wir verlosen. Und das ist was unheimlich Schönes, finde ich. Wir verlosen 3-mal dieses Laternenpaar. Und die sind ungefähr 30 cm hoch, die andere ist 25 cm, ist komplett aus Metall, das heißt, ist natürlich auch für draußen geeignet. Ich würde sie aber so an die Tür oder so stellen. Oder 36 cm hoch, Frau Siegner. 36 cm. Wenn ich das richtig von hier aus sehe. Roundabout. Und dann vorne mit dem Gitter halt, ist auch noch so ein Griff, man könnte sie auch hängen, wenn man wollte. Also, 3-mal gibt es dieses Paar heute. Wer jetzt die natürlich nicht gewinnt und aufschreit, keine Angst, die werden wir jetzt irgendwann auch anbieten. Also wir haben sie, was? Hast du schon? Oh, er hat sie reingetan. Also wer sie nicht gewonnen hat, kann sie auch kaufen. Wusste ich nicht. Also alles gut, weil da ist immer die größte Nachfrage. Ich habe nicht gewonnen, kann ich das denn kaufen? Ja. Können Sie kaufen, also sind jetzt schon im Internet. So, und jetzt legen wir los mit unseren Beispielen, oder? So, ja, jetzt fangen wir an, jetzt wird es gruselig, richtig schön, nett gruselig. Alles, was Spaß macht, kommt jetzt. Fangen wir an mit dem Papierset. Da haben wir alles mit schwarzem Karton hinterlegt. Wir haben das Papierset extra klein gehalten, damit... Mein Mikro, was ist mit meinem Mikro? Ha? Mein Arm. Dein Arm kommt dran. Mein Arm ist. So, besser? Dann kann der Arm irgendwie nicht mehr drankommen. Ich hoffe, dass das jetzt so gut ist. So, egal. Also, wir haben die Papiere alle angeraut, braun gemacht, haben die alle schwarz hinterlegt. Ja, wie man sieht. Und haben das Ganze natürlich mit diesem Irisch Moos auch noch ein bisschen, sage ich jetzt, dreidimensionaler gemacht. Und es gibt ja den Bogen, den man ausschneiden kann, weil wir da haben das Papierset so klein gehalten, dass es natürlich keine Lasercuts dazu gab, sondern da haben wir jetzt gesagt, da machen wir einen Bogen, den man ausschneiden kann. Aber es ist immer noch genug da, um das richtig toll zu machen, finde ich persönlich. So, da haben wir ganz, ganz viele unterschiedliche Dinge gemacht, zum Beispiel auch, hier halt, wir haben ja noch diesen einen Bogen, es gibt das Papier, es gibt die Abschnitte, es gibt den A4-Bogen dazu, ich zeige das gleich nochmal ausführlich, dass man das Ganze wunderbar miteinander kombinieren konnte. Und man sieht auch dann immer die kleinen selbstgemachten aus Harte, diese kleinen Pumpkins dann davor, die man machen konnte. Also ich glaube, dass man das recht schön machen kann und auch mit nicht so viel Aufwand, weil die Papiere an sich schon wirklich sehr, sehr schön sind. Mir gefallen auch unheimlich, genau. Das sind so eine meiner Lieblingssachen. Also diese Papier mit der Krähe oder dem Raben und diese Flaschen gefällt mir total gut. Und muss man noch nicht mal so unbedingt, sage ich jetzt mal, Halloween-mäßig machen. Ich finde es einfach schön. Ist Geschmackssache, ich finde es aber einfach schön. So, und dann haben wir natürlich hier wieder den Grabstein mit den Raben oben drauf, etc., etc., etc. Also richtig schön, alles, was man sich wünschen kann. Wir haben diese Hexe dazwischen. Okay? Manchmal bin ich auch blind, gell? Jetzt sehe ich, dass ich 3 Karten mit dem gleichen Grabstein zusammengestellt habe. Ist ja nicht zu fassen, oder? Das steht da irgendwie, sieht man drauf. Ha? Das ist doch wirklich nicht zu fassen. Als könnte man das nicht mal ein bisschen auseinanderziehen. Aber ist egal. So, da ganz rechts, gehen wir ganz rechts auf diese Karte. Ich finde das so toll. Da ist so eine halbe Hexe links
Und die hat dann auch noch einen Raben auf dem Kopf, oder? Sieht das nicht genial aus? Ich muss sagen, dass ich einen unendlichen Spaß hatte, diese Sachen zu basteln. Wobei der Sam hat immer gesagt, hör doch mal auf zu basteln. Jetzt reicht's, aber jetzt ist genug. Aber wenn man so etwas, also ich mag diese Sachen halt morbide machen und ich muss ganz ehrlich sagen, dass ich mich eher amüsiere dabei. Also für mich ist das nicht gruselig, sondern ich finde das total schön, wenn man damit mit den Skeletten und dem Moos und diesen morbiden Dingern halt so Sachen herstellen kann. Und er meinte immer, ist doch genug, hör doch jetzt mal auf. Und ich denke, ach, komm, wir probieren noch da ein rotes Lämpchen rein und noch da was hin und einfach nur schön. Ich hoffe, es wird Ihnen zu Hause genauso gehen. Also mir hat es wahnsinnig viel Spaß gemacht, solche gruseligen Sachen so ein bisschen, wie sagt man, geisterbahnmäßig in die Shadowboxen zu packen. Ich fand es total schön. Je mehr da reinkam und je mehr Lichtlein und je mehr Skelette oder die Expand Paste, ich hätte eigentlich alles voll machen können mit dieser Expand Paste. Jedes Mal, wenn die aufgeplustert ist, war das für mich so, ach, als hätte ich ein Glas Champagner getrunken. Ich fand das einfach so toll. Es hat einfach so viel Spaß gemacht, diese ganzen Sachen zu machen. Weil es war jetzt nicht so ein wahnsinniger Aufwand, aber du hast so einen irren Effekt gehabt. Eine Frage? Ja. Gibt es die Papiere auch als Reispapier? Oder ähnliche Nein, Papier? wir haben Reispapier. Das ist jetzt das, was man jetzt hier auf der Shadowbox sieht. Das ist jetzt das Reispapier. Wir werden die Reispapiere gleich auch noch mal zeigen, ausführlich. Oder Sam, können wir die... Ich habe die hier. Wir können, wenn du willst, können wir jetzt gerade Pause machen, Reispapier zeigen oder machen wir weiter? Wir machen Pause. Wir machen Und du Pause. zeigst ganz stolz die Reispapiere, damit ich glaube, es gibt einen Fragen zu Unterschied zwischen Papierset und Reispapier. Ja, dann zeigen wir beides. So, das ist jetzt das Reispapierset. Das heißt, da haben wir diesen Raben, der jetzt, sag ich jetzt mal, da ist ein Totenkopf da, aber wer jetzt zum Beispiel das jetzt, die gibt es bei uns im Set und einzeln, richtig, Sam? Ja, genau. Ah, siehst du, jetzt kriege ich ein Fleißpünktchen. Okay, so. Ich weiß, dass eine Engländerin, die Claire ist Engländerin oder Griechin? Wer ist das? Sie ist Griechin. Die hat das zum Beispiel gebastelt und hat das verdeckt und hat das dadurch als ganz herbstlich gemacht. So, dann haben wir hier mein Lieblingspapier, weil das natürlich unheimlich schön ist, weil man viele einzelne Sachen nehmen kann. Zum Beispiel sehen Sie gleich, dass ich das zum Beispiel in ein Fenster gesetzt habe oder dann habe ich hier die Hexe in ein Fenster gesetzt, du hast hier den Friedhof, das heißt, du hast verschiedene oder wie hier, wie man es jetzt sieht, auf dieser Paneele, sage ich jetzt, auf diesem MDF, das mal ganz. Aber natürlich kann man die ganzen Sachen auch einzeln benutzen. So. Als drittes haben wir diese hier, das heißt diese Bücher, das heißt, die sind 2 Motive quer, auch diese gleichen tollen Flaschen, diese alten Flaschen. Da hat man 2 verschiedene halbgroße, die ja genau da zum Beispiel super kombiniert sind, mit der Mauermold jetzt zum Beispiel, aber auch passen die perfekt zum Beispiel auf die Outdoor-Kerzen. Da gibt es ja auch die kleinere, da passen die auch direkt super drauf. So, dann gibt es das hier. Das ist auch eines meiner Lieblinge, weil ich einfach diese Burg hier oben so toll finde. Auch das könnte man zum Beispiel teilen, wenn man wollte. Aber natürlich auch ganz lassen, ja, und dann kommt das für mich absolute Must-Have-Bild. Das ist ja so schön, das könnte so ein Buchcover sein, meiner Meinung nach. Wenn man so ein Buch macht, wirklich so ein Halloween-Buch, ja, oder da ist es toll im Hintergrund mit den Fledermäusen die da über diese, ja, Dracula-Burg, hier ist Halloween, Dracula, Frankenstein, irgendwie alles zusammen halt, gell, da drüber fliegt. Einfach nur toll. Das sind jetzt die Reispapiere, das heißt, die gibt es einzeln oder auch als Set. Das sind insgesamt 5 Stück. Und dann gibt es das Papierset. Also das sind 2 verschiedene Dinge. Dieses Papierset zeige ich jetzt auch. Ganz kurz, gibt es das schwarze Kartenpapier auch bei uns im Shop? Ja. Müsste in der Gruppe sein. So. Und dann gibt es meine Papiere. Da gibt es einmal
dieses Papier, das ist Halloween Nummer 1. Das ist dieses große Bild, was man auch sieht. Das ist in dieser einen Shadowbox innen drin und die Sachen am Außen. Und auf der Rückseite sind A6-Karten. Das heißt 4 A6-Karten plus diese Mittelpunkte. Und da haben wir natürlich wirklich dieses ganz morbide, das ist so ein Teal, nicht wirklich blau, so blau-grün, und dann ein bisschen dieses Orange und dann dieses vergilbte, sag ich jetzt mal, Papier. Das ist Nummer 1. Und gibt es auch einzeln, deswegen sage ich das nochmal, dass es das Nummer 1 ist. Und das ist das Nummer 2. Da haben wir die 1515 Papiere drauf. Da sieht man jetzt noch ein bisschen mehr, also mit Hexe oder den Friedhof mit der Krähe. Dann haben wir daneben diese Schriften, so alte Schriften ebenfalls mit dem Friedhof oben oder unten die Giftflaschen mit so, sag ich jetzt mal, einem Schriftzug an den Seiten, ja. Und jetzt drehe ich einmal um. Auf der Rückseite haben wir dann also noch weiter immer diese typischen Kürbisse, Totenköpfe, Rest in Peace oben, gell? Dann auch hier einzelne Grabstätten inklusive Friedhöfe, also alles, was man als Gruselfan gerne hat, sagen wir es mal so. Dann gibt es wenn Sie das Papierset, es gibt es also als Set, wenn Sie das sogenannte Papierset kaufen, Sam, helft mir, wie viele Papiere sind da drin? 4. Gibt es 4 Papiere. Dann gibt es dazu die passenden Tags, die gibt es dann auch jeweils 2-mal, die zeige ich jetzt gerade. Da haben wir diese sogenannten Mittelpunkte. Da wiederholen sich natürlich die Motive, das heißt Grabsteine, ich sage immer Pumpkins, Kürbisse, Schriftzüge, genauso wie Krähen, Hexen, also alles, was man so gerne hat. Gell? Oder auch so hier diese Rahmen, das ist der erste, dann kommt der zweite. Das heißt, da ist mein Lieblingsgrabstein mit den 2 Krähen oben drauf. Und genau, und jetzt drehe ich das nochmal um. Da sind auch jeweils immer 2 Stück drin in dem Set. Zuzüglich ist in dem Set dieser Bogen dabei, den man ausschneiden kann. Sam, einmal, richtig? Einmal hier. Einmal ist er dabei, da haben wir also diese ganzen einzelnen Sachen, inklusive unten diese sogenannten, sag ich jetzt mal, Etiketten für die Flaschen, für die Giftflaschen, die man selber herstellen kann. Und dann gibt es noch diesen Bogen, der ebenfalls in dem Set drin ist. Da gibt es dann noch diese ganzen einzelnen, ich drehe es jetzt nicht immer hin und her, die ganzen einzelnen Bilder, die sogenannten Mittelpunkte. Das Ganze gibt es aber auch einzeln. Das heißt, wenn Sie sagen, ich nehme das Set, möchte aber noch irgendetwas dazu einzeln haben, Sie können alles auch einzeln kaufen. Das heißt, Sie können einzelne Papiere, Sie können diese Bogen einzeln und Sie können die Tags als 4er-Set nochmal separat kaufen. Richtig? Ja. Ha, so, dann haben wir es. Eine Frage, ja. Kommt Reispapier am 30.09. zur HSE? Irgendein Reispapier? Nein, es kommt neues Reispapier hier zu uns. Am 30.? Ja, Oi. das, was ich extra gemacht habe dafür. Oi. Ja. Was für eine Überraschung. Jetzt bin ich überrascht. Ich habe dir gesagt, sag ihr, dass sie das zuerst drucken muss. Da war was. Die ganze Zeit bin ich auf sie am Einreden, weil die Dame von der Druckerei ist noch in Urlaub. Und ich habe gesagt, ich brauche das als allererstes. Das muss sie als erstes drucken. Gibt es keine Ausrede. So, jetzt tue ich das mal weg. Und wir zeigen erstmal weiter jetzt haben wir nochmal das Reispapier. So, ich habe natürlich auf diese MDF-Schilder immer so ein bisschen an den Seiten oder unten gemacht. Das heißt, da habe ich irgendwelche Formen genommen von unseren Molds und dann habe ich, von den Skeletten was drauf, ein bisschen irisch Moos dazu gemacht. Gell? Hier unheimlich toll eignen sich natürlich wieder unsere, wie heißen die bei uns, Art-Sticker, die Bücher halt. Gell? Die passen natürlich sensationell mit in diese Shadowboxen rein, in Kombination mit diesen wahnsinnig tollen Skelettköpfen.
die natürlich, jetzt Moment, geh noch mal rüber. Du gehst jetzt die ganze Reispapier durch und bevor du auf die Mixed Media Shadowboxen gehst, kommst du noch mal zu mir. Ja, Sam? Muss noch was dazwischen zeigen. Ich überlege es mir. Ach, bitte, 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 bitte. So, hier haben wir natürlich dann noch Boxen gemacht und auch hier dann zum Beispiel die Schlüsselmold ist da drauf, die Schlüssel eignen sich. Hast du das gezeigt mit den Schlüssel und den Totenköpfen? Ja, geh mal da drauf, geh mal da nah drauf, bitte. Weil ich fand, das sieht so toll aus. Das könnte man natürlich auch auf die Türen machen, gell, als zum Aufmachen, links und rechts. Diese Totenschädel, dann auf diese Schlüssel mit ein bisschen Moos dahinter. Die Schädel sind ja schon reichlichst bei uns gekauft worden, also haben Sie die hoffentlich schon zu Hause. Ich muss die nachher nochmal zeigen, weil die sind ja eine Qualität, das ist ja der reine Wahnsinn. Gell? Also ich hatte schon überlegt, ob man vielleicht mit Silikon sich eine Form draus machen kann und das irgendwie vielleicht mehrfach gießen kann. Ich glaube, das wird schwer. Die sind dafür, glaube ich, zu fein, oder? Ja, genau, aber die sind ja so detailliert gemacht. Ich könnte mir auch vorstellen, wer jetzt viel mit Resin arbeitet, dass die vielleicht geil aussehen würden, Entschuldigung den Ausdruck, dass sie vielleicht toll aussehen würden, wenn man die in so ein klare, viereckige Resinteil einfach eingießen würde, gell? So als Briefbeschwerer oder so, für die Leute, die ganz, ganz gerne so gruselige Sachen haben wollen, weil die sind einfach so toll gemacht. Gell? Ja, hier haben wir natürlich auch, muss ich auch ans Herz legen, ist auch schon wahnsinnig viel gekauft worden, aber ich weiß nicht, ob wir sie noch mal kriegen und es dauert ja nicht mehr lang. Diese Outdoor-Kerzen, die sind sowas von genial, weil sie sind natürlich dieses Plastik, das heißt für uns Bastler perfekt zum B-Basteln. Das heißt, da kann man natürlich alles fantastisch drauf machen und parallel dazu leuchten die innen drin, wie man ja jetzt toll sieht, und von außen. Und man kann sie rausstellen. Also was Besseres kann man sich gar nicht vorstellen. Wir haben die, kannst du mir mal, einer nochmal die ganz große, damit man das einfach mal sieht. Ich habe jetzt hier zwar keine Batterie drin, aber man muss es einfach mal sehen, wie groß die sind. Also die sind wirklich für Outdoor gemacht. Boah, ohne Brille kriege ich noch nicht mal mehr das Ding hier zu. Ja, gib mir auch die andere. So, also die leuchtet nämlich schön, genau. Sie haben nicht nur hier oben dieses Licht, was ich ganz toll finde, diese Rundung, sondern die haben auch hier dieses Licht drin. Und die sind, das kann man ja jetzt sehen, die sind richtig schön, groß, breit, toll gemacht. Und natürlich nicht nur für Halloween perfekt, sondern wenn man die schön bebastelt, toll für Weihnachten vor der Tür oder so. Vielleicht haben Sie auch so eine ganz große Laterne, wo Sie das dann unbebastelt reintun wollen. Aber die finde ich sensationell. Die haben wirklich einen guten Preis. Und solange der Vorrat reicht, lege ich die Ihnen wirklich ans Herz, weil ich finde sie toll. Die hatten wir eigentlich zuerst für Decoupage Weihnachten. Aber halt, Baby, weißt du, was mir gerade einfällt? Was fällt dir ein? Weil das kein Wachs ist. Ich weiß immer noch nicht, was dir einfällt. Ich zeige nachher noch was. Und die neuen? Ja. Ja. Meinst du, das geht? Ja. Und klar wird das gehen. Weil das ist ja kein Wachs. Haha. Nachher zeige ich noch ein bisschen was am 30. kommt. Ganz wenig zeige ich da. Aber da geht das auch, die gehen auch da drauf. Eine Frage, ja. Wie ist das Papier auf die Kerzen gebracht? Das hier, das mache ich gleich einfach mit Keramikkleber. Du machst auch gleich Ich mache eine, die mache ich. Die keine Batterie hier drauf hat, die wollte ich gleich mal machen. Ja, das ist das Reispapier, total einfach. Da brauchen Sie auch kein, kein Bonding Primer oder sowas. Einfach den Keramikkleber, Reispapier drauf, wenn man will. Also ich mag es immer gerne, viel mit dem Keramikkleber nochmal drüber zu gehen, damit das Ganze wirklich durchsichtig wird. Was haben die für einen Durchmesser? Was? Was haben die für einen Durchmesser, die Dinge? 14 cm? Sam. Steht im Internet. 12,5. 12,5. 12 Grad. Ich hätte gesagt 12,3. Ja. Also.
Jetzt hast du mich wieder total rausgebracht. Ja, denk doch mal dran, dass ich alte Frau bin. Nicht so, dass ich das nicht kann. Ja, und wie du das kannst. So, jetzt bin ich raus. Jetzt gehen wir zurück zu den Beispielen. So, ja. Sam und Marco bei der Arbeit. Ja, genau, Sam und Marco. Blinzeln sich an bei der Arbeit. Also, das ist natürlich einfach nur aus Harti gemacht. Das heißt, sie walgen Harti mit so einem Silikon-Kuchenwalger, Teigwalger aus und dann nehmen sie eine von unseren Glashauben. Also ich habe das gemacht, einfach diese Glashauben genommen, habe die dann da drüber gestülpt, habe dann unten abgeschnitten, dann die Glashaube aber wieder rausholen, damit es gut trocknet und da sind dann innen drin unsere roten Lämpchen und ob sie die jetzt ein- und ausmachen oder ob sie die rot leuchten lassen, das ist ja jedem seins. Was ich da nur als Tipp, Harti an sich ist ein bisschen transparent und ich habe die nochmal weiß angemalt und habe die dann auch noch einmal mit Pouring Glaze lackiert. Dem Sam waren die dann zu weiß, zu glänzend. Wer das natürlich nicht, ja... Hast Der hat gesagt, die sind ganz toll. Du hast gesagt, die sind dir zu weiß, zu glänzend. Komm, gib's zu. Und ich habe dann gesagt, natürlich, aber ich dachte, die Geister haben dieses weiße Leintuch. Wer es aber nicht will, kann natürlich die ganzen Zuschauer werden mir bestimmt jetzt recht geben. Nein, überhaupt gar keiner. So, kann das natürlich mit nochmal mit Lasur machen. Oder auch solange, wenn man zum Beispiel die weiße Farbe oder so drauf tut, kann man natürlich auch ein bisschen 3D-Pulver drüber streuen und dann wird das automatisch ein bisschen alt. Also da sieht es so aus, als wäre das Licht ausgegangen, gell? Nee, Licht ist an. In dieser Shadowbox ist das Licht ausgegangen. Dass diese Licht schon um 6 Uhr morgens angemacht wird, damit alle Lichter auch an sind, werden wir nicht Ich glaube, der Sam... Aber wir können das doch gar nicht. Nein, das Licht an. Es ist ein bisschen müde, das Licht. Moment. Da, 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 da. Yes. Ja. Haha. So. Und hier sieht man das, was wirklich toll aussieht, diese Ruby Red Pen, gell? Dass dieses rote, glänzende Blut aus den Flaschen rausläuft. Es wird nach die Shadowboxen mit den Toren gesucht. Wie hast du das mit den Toren? Ja, die Tore habe ich hier, zeige ich gleich alles. Wir basteln so eine Shadowbox. So, genau. Und jetzt irgendeine zu blöd war, Tore mit Shadowboxen zu kaufen. Ja, das haben, ja, komm. Mir ist es ja wenigstens hinterher eingefallen. Dir ist es zu blöd, nicht dir ist es gar nicht eingefallen. Du hast sie bestellt, mir ist es wenigstens hinterher eingefallen. So, also, bin ich nicht schuld. So, und hier haben wir dann auch nochmal kombiniert. Man hat, also, ich sag auch mal, wie ich da drauf gekommen bin und da muss man einfach das auch mal selber so ein bisschen überlegen. Wir alle haben ja jetzt inzwischen ziemlich viele Moldformen. Kein Problem, es werden auch immer weiter Moldformen kommen, aber man muss doch immer mal ab und zu mal wieder an sein Eingemachtes gehen und die sind alle so toll, diese Moldformen. Deswegen habe ich gesagt, komm, wir suchen doch mal ein bisschen unsere alten Sachen raus. Die kann man doch immer so toll verwenden und das sind zum Beispiel die Herbstblätter vom letzten Jahr. Die sehen doch super aus da drauf, gell? Oder wenn man einfach so kleine Blättchen braucht, wie zum Beispiel bei den Kürbissen unten, gell? Oder jetzt, es gibt ja am 30. ein tolles Herbstpapierset. Oder auch bei dem Herbstpapierset. Da braucht man immer so ein paar Blätter. Und da kann man auch hier von dieser Mold, da sind ja auch so Zweige mit kleinen Blättern, da kann man jetzt gerade mit diesem DAS oder aber auch mit Harti, kann man sich die ganzen Blätter einzeln rausholen, gell? Und dann hat man kleine Blätter, die man für Herbst braucht. Da muss man da nicht wieder irgendetwas kaufen. Die meisten von uns haben ja diese Molds zu Hause. Muss man einfach immer mal wieder durchgucken und schauen, was man da so hat. So, aber jetzt haben wir gesagt, jetzt machen wir gerade die Pause. Und zwar, die Pause brauche ich, weil jetzt ja die ganze Zeit unsere tollen Käfer gezeigt wurden. Und für diejenigen, die sie noch nicht haben, möchte ich die noch mal zeigen, weil die haben wirklich absolute Schmuckqualität. Die sind vom allerfeinsten. Das heißt, wir haben nicht nur die wirklich so schön gemacht,
sondern die sind so schön gemacht, dass sie selbst auf der Rückseite haben sie nochmal diese tolle Motte da hinten eingraviert, gell? Dass man sie, und man kann sie wirklich, je nachdem, was für eine Kette man hat, kann man sie wirklich auch, sage ich jetzt mal, an der Kette hängen. Das ist dieser grüne Käfer. Es gibt sie bei uns als Dreier-Set, aber wer möchte, kann sie natürlich auch einzeln haben. Das ist der grüne Käfer. Der hat auch keinen Totenkopf. Wer es nicht mag, so, und jetzt kommt natürlich der Superkäfer mit dem fantastischen Totenkopf da oben. Das ist der schwarze und hier wirklich ganz detailliert auch gemacht, hier mit diesen Beinen, super schön. Und dann hier die Rückseite wieder, also wo ich das gesehen habe, fand ich das so toll. Also da sieht man auch direkt, wie wertig die sind, richtig schön gemacht. Und dann mein Lieblings, sage ich jetzt mal, Motte, gell? Weil die mit diesen irisierenden Steinen einfach nur sensationell und diesem tollen Totenkopf. Und natürlich kann man hier fantastisch so eine Kette durchfädeln. Wer jetzt jemand kennt, der so etwas mag, also das wäre wirklich auch ein tolles Geschenk. Also auch hier natürlich wieder, also richtig schön. Nur wer jetzt sagt, ich bin kein, sag ich jetzt Fan, aber ich kenne jemand, das ist wirklich was Tolles. Jetzt sieht man direkt, was ich heute den ganzen Tag gemacht habe. Mit goldener Deluxe-Zeug gearbeitet. Gell? So, das war meine Pause, die ich haben wollte. Aber du gehst jetzt nochmal über die Shadowboxen, gell, Sam, oder? Ja. Hilfe, jetzt habe ich dich überrascht. Bist du gerade eingeschlafen? Ja. Komm. Ich gehe hier auf den. Ja, so in dieser Richtung werden wir das jetzt auch gleich machen. Da habe ich mal das Fenster benutzt, wieder mit den Fensterbläden. Dahinter ist auch Licht irgendwie. Da ist Licht, irgendwie ist das auch. Doch, das ist an, das sieht man nur nicht, weil es hier so zu hell ist, ja. Genau. Dann haben wir oben natürlich Licht reingemacht und an den Seiten habe ich auch tatsächlich mal so einen Schädel durchgebohrt. Und apropos durchgebohrt, Sam, ich brauche gleich einen Bohrer noch. Ich muss hier in der Shadowbox auch gleich mal kurz bohren. Und habe da noch ein rotes Lämpchen reingesetzt. Also mit einem dicken Schrauber? Nee, genau mit dem, der drauf ist, weil damit habe ich das gemacht. Das, was du hast danach doch nicht mehr gebohrt, oder? Der müsste noch drauf sein, ja. Und dann hier auch wieder Kombination, die Knochen mit den Blättern aus dieser Mold. Blende die Mold mal ein, du hast die doch, glaube ich, irgendwo. Falls jemand sie nicht hat, sie haben möchte, dann sieht er, welche Mold, von welcher. Ich habe sie nämlich nicht hier hingelegt. Genau. Nee, das ist die Fenstermold, die ist auch gut, das ist die im Hintergrund. So, die mit den Blättern, wir fahren und Blätter. Ah, die haben wir nicht. Aber die ist in der Gruppe, die sieht man relativ klar. Wir können hier nicht die ganze Arbeit abnehmen hier, Frau Siegmann. Nicht zu fassen hier. Ja. Das ist echt nicht. Die ganze Zeit rede ich davon, damit du den zeigst. Sie läuft es ist echt nicht zu fassen. Ja. Komm, dann bringen wir. Was machen wir jetzt? Machen wir jetzt gerade die Sachen da hinten oder fange ich an zu basteln? Du bastelst. Ich bastle. So. Ja, du holst den Bohrer und genau, Benny geht mal von oben, dass ich weiß, wo ich hinzoomen muss. Auf jeden Fall muss ich bei weitem weg zoomen. Du hast jetzt, der Marco hat mal eben das Kabel rausgerissen, die andere Kamera geht jetzt nicht mehr. Super, egal. Eine Frage zu den Outdoor-Kerzen, ob die einen Timer haben? Ich meine ja. Okay, du weißt das besser wie ich. Ja, ich glaube schon. Normalerweise sieht man das da drunter. Wenn man, ja, sie haben einen Timer. Da kommt die Frage, die XXL-Kerzen sind ausverkauft. Kommen die nochmal? Was? Die sind schon wieder weg? Sind leider ausverkauft, schreibt eine Kundin. Da musst jetzt aber gleich mal gucken, bitte. Das wäre aber jetzt schnell gegangen wieder. Ich wusste, dass wir nicht so viele haben, aber okay. Ja, Sam, guck gleich mal. So, jetzt gehen wir mal zu dieser Shadowbox zurück. Die Shadowbox kennen Sie inzwischen, die hatten wir ja schon vorgestellt. Grundsätzlich machen wir das immer so, dass wir mit diesen
mit dieser Mauermold hier oder überhaupt mit diesen Strukturpasten, mit den Pasten an sich. Warum bleibst du jetzt nicht oben? Mit der Kamera bitte. Machen wir gleich. Wo brauchst du noch? Nein, gib her, ich mache das noch gleich selber. Kann das sein, dass die Kerzen ausverkauft sind? Eine Kundin sagt, die werden ausverkauft. Kannst du bitte mal gucken? Geh mal bitte gucken. Ja, genau. Benny, vielen Dank, bleib von oben. So. Also, hier diese Shadowbox kennt. Wir machen das immer so, bevor wir die zusammenbauen, machen wir das mit der Strukturpaste. Ich habe das jetzt fertig gemacht, weil wir haben es ja beim vorletzten, glaube ich, beim vorletzten Livestream haben wir ja gezeigt, wie das geht. Das ist diese Strukturpaste von Pentart. Die kann der Benny gerade mal reinblenden, bitte. Dann haben Sie das. Das ist die hier außen, die wir über die, sag ich jetzt mal, über die Mauerschablone gemacht haben. Geht das? Kannst du es einblenden? Sonst hole ich sie gerade hier. Kein Problem. Ich habe sie hier. So. Da, das ist diese jetzt zeige ich. Das ist diese Strukturpaste, die ist so richtig grobkörnig und da kann man, wenn man das über eine Schablone gemacht hat, kann man nochmal mit dem Spachtel so ein bisschen drauf tupfen und dann bekommt man wie man hier sieht, eine noch rauere Oberfläche. Ja genau, unten bitte jetzt wieder. Einmal switchen, genau, dass man das sieht. Dann kommt die so richtig dreidimensional raus. Das ist die Strukturpaste und hier im Hintergrund, das ist die sogenannte Krakelierpaste, die mit der Grundierung gemacht wurde und die ist hier und hier an den Seiten und am Boden reingemacht. So. Die Seiten habe ich mir jetzt gespart, die kann man ja auch einfach nur schwarz anmalen. Jetzt geht es mir erstmal darum, dass wir das erstmal farbig machen. So. Eine Frage zu der Schablone, die Mauerschablone. Die ist aus kommt und nein, die kommt nicht mehr. Es kommen andere Schablonen, aber die ist jetzt aus. Ja, wir hatten jetzt schon zweimal Mauerschablonen. Ich versuche mal ein bisschen was anderes in der Richtung zu machen, aber im Moment ist die jetzt erstmal nicht mehr zu haben. So, bevor ich das hier zusammengebaut habe, ich brauche ja dieses Innere hier, um jetzt meine Türen zu machen. Und ich sage Ihnen, wir haben jetzt gelernt, die nächsten Shadowboxen werden mit Türen geliefert, weil das wird ja normalerweise weggeworfen. Da haben wir einfach nicht dran gedacht, dass man das hätte einfach in der Mitte durchschneiden müssen und dann hätten wir die Tore gehabt. So, habe ich jetzt das einfach auf eine schwarze Pappe gelegt. So, und habe das, sage ich jetzt mal so, ausgeschnitten. Das ist relativ einfach, das kann man mit dem Cuttermesser dann machen. Wenn man dieses Holz draufgelegt hat, hat man das genau passend ausgeschnitten. Auf diese schwarze Pappe habe ich jetzt, das sind diese Eisstiele, diese normalen Eisstiele, haben wir die Eisstiele draufgeklebt mit dem Heißkleber. So, und Sam... Die großen sind ausverkauft, die kleinen gibt es noch ein paar. Die kleineren. Okay, das heißt also, die ganz großen sind leider weg. Ausverkauft, die gibt es noch, das sind die 14 cm, 12,5 cm Durchmesser haben und die sind 20 cm hoch. Das ist einfach Wissen, die sind natürlich absolut passend für, Sam, gib mir ein Beispiel. Wir haben doch 2 Beispiele sogar, ja. Danke, Marco. So, bitte jetzt einmal von vorne. Genau, das da passt, also dieses Bild oder hier, das sind die es noch gibt. Die sind also auch fürs Reispapier total schön, also sehen super aus. So. Aber auch hier scheinbar, wie es sich anhört, nicht mehr allzu viele. So. Aber die kommen leider nicht mehr. Wir haben zwar jetzt nochmal Outdoor-Kerzen bestellt, aber nicht in der Größe. Ich glaube, wir hatten ja schon mal so gerade, die haben wir jetzt nochmal nachgekriegt oder kriegen wir nochmal nach, aber die nicht in der Größe. So, wenn Sie das so gemacht haben, das heißt, es ist natürlich nicht zwingend, so wie wir das machen, hier mit diesen Eisstielen, die da drauf zu kleben. Also die Eisstiele sind einfach draufgeklebt und tatsächlich hier einfach mit der Schere außenrum. Ist ein bisschen schwierig,
Aber wenn Sie da diese Sizzix-Scheren oder so haben, dann geht das problemlos. Gell? So sieht das aus. Allerdings haben Sie ja am Beispiel von, ich glaube, Anja Teubels Box gesehen, dass Sie natürlich noch ganz, ganz andere Sachen machen können. Sie können es theoretisch auch einfach nur mit der schwarzen Pappe lassen und dann verschiedene Sachen drauf machen. Ich habe das so gemacht, ich tue die jetzt auch hier so daneben legen, weil wir die ja nachher so befestigen. Und ich das Ganze jetzt aber in einer, sage ich jetzt mal, Schicht anmalen werde. So, dafür benutze ich die graue Lasur, jetzt kommt meine Brille wieder, die heißt auch grau, genau, das ist die Wandlasur in grau, die benutze ich dazu. Ich benutze eine Sprühflasche mit Wasser drin, um das Ganze flüssiger zu machen, und die Emerald-Lasur, das ist das, was so ein bisschen blau-grün dem Ganzen macht. Natürlich können Sie sämtliche anderen Lasuren auch benutzen. Gell? Das ist immer das, was man gerade will oder wie es gerade aussehen soll. So. Was ich immer gemacht habe, ist, dass ich diese Lasur hier so ein bisschen drauf gemacht habe, auch gar nicht so ordentlich. Dann bin ich hier mit dem Emerald drüber und meistens auch noch mit Wasser. Und dann habe ich das relativ schnell sehr dünn, und dieses Dünne ist ja auch das, was wir machen, was wir haben wollen, um das Ganze dann, sage ich jetzt mal, dass das nachher in diese ganzen Vertiefungen reingeht. So, und jetzt machen wir das Ganze erstmal. Das hatte im Moment einen riesen Vorteil, wenn das so feucht ist, weil wir können gleich das ist Sakrotanreiniger, das ist kein Wasser. Ich denke, warum bekomme ich gerade die ganze Zeit so Bläschen rein? Dann bitte ich dich mal, bitte das mit Wasser zu füllen hier. Das ist, aber man merkt, das funktioniert auch. Gell? So, ich tue immer dazwischen noch immer so ein paar Tropfen. Und das sieht auch total schön aus. Ganz zum Schluss gehen wir noch mit viel mehr Tropfen darüber, damit das dann noch sich ein bisschen mehr setzt. So, jetzt muss ich gucken, dass ich das Wasser von hier kriege. Dass ich sage ich jetzt mal, die Lasur ist ja extrem rau. Deswegen muss man relativ flüssig arbeiten, weil sonst geht das nicht in diese Vertiefungen rein. Kann man aber noch mal ein bisschen so machen. Ist auch nicht schlimm, wenn das hier unten jetzt hingespritzt ist, dann muss es jetzt gleich sowieso dahin, soll sowieso dahin. So. Hier ist es wirklich, sage ich jetzt mal, wichtig, dass Sie nicht ordentlich arbeiten, sondern es soll ja nicht so eine super Farbe sein, sondern wir wollen ja, dass ein bisschen, sage ich jetzt mal, dass die Farben so ein bisschen kaputt und alt aussehen. Deswegen tropfe ich auch immer sehr gerne hier diese Emerald-Lasur drüber. Dann wird das direkt etwas dunkler, es wird auch noch ein bisschen flüssiger in dem Ganzen, und jetzt geben wir noch ein bisschen mehr Wasser. Wenn das jetzt, sieht das noch ein bisschen alles so gleichmäßig aus, vielen Dank, gleichmäßig aus. So, wenn wir jetzt gleich aber Wasser hier drauf sprühen und das Ganze noch ein bisschen mehr verlaufen wird, dann sehen Sie, was ich meine. So, jetzt sprühe ich vorher Wasser rein. So, und jetzt habe ich es natürlich ganz leicht, das hier so ein bisschen zu verteilen. Und mir geht es ja darum, dass hier wirklich das richtig so in diese Risse hineingeht. Ich habe heute übrigens gemerkt, bei uns ist jetzt heute ein Tag Regen gewesen, wie sehr ich die Sonne beim Basteln vermisst habe, weil es ist einfach nichts getrocknet, was ich heute gemacht habe. Und wo ich jetzt die ganzen Tage draußen gebastelt habe, beim schönen Wetter, da war alles immer rucki-zucki trocken. Das war ja so angenehm, gell? Da merkt man direkt, wenn man nicht mehr so warmes Wetter hat, dann dauert das alles etwas länger. So, jetzt geben wir nochmal hier rein. Sie merken, dass ich nicht ordentlich arbeite, tun Sie es auch nicht. Das ist das, was wir nicht wollen. Wir wollen nicht alles perfekt haben. So, und jetzt gehen wir nochmal auf den Boden. Sieht man jetzt überhaupt Boden? So, ein bisschen schräg. Nochmal ein bisschen hier drauf. Und
verteilen. So, okay. Machen wir noch einmal hier. So, jetzt werde ich noch mal, ja, so genau. Und jetzt habe ich so ein paar, ich will nur ein bisschen so machen. Jetzt, das will ich jetzt nicht richtig verteilen, sondern das soll einfach nur so ein bisschen sich da so reinlaufen überall. Ja, so, jetzt haben wir das. Haben wir so ein bisschen changierend alles. Bevor ich das jetzt gleich antrockne, machen wir hier noch weiter gerade mal. Hier brauchen wir am Anfang ein bisschen mehr Lasur, weil die Türen ebenfalls das Holz natürlich saugt. Und da gehe ich jetzt erst mit der grauen, dann spritze ich noch ein bisschen was von dieser Emerald oben drauf, damit das halt schön kaputt aussieht. Außerdem werden wir diese Türen gehörig mit unserer Paste verschönern, mit unserer Expandpaste, die so schön, sage ich jetzt mal, so aufplustert. Das sieht immer so absolut genial aus. So. So, grundsätzlich zum Beispiel diese Expand Paste haben Sie ja auch schon bei diesen Herbstbildern gesehen. Da wurde zwar mit der weißen gearbeitet, wir haben ja hier diese braun und die teal, aber das sind, diese Pasten kann man natürlich für alles, was auf alt aussehen soll, was eine unterschiedliche Oberfläche haben soll, benutzen. So, jetzt machen wir hier auch ein bisschen was hier drauf. Verteilen das nicht so perfekt. So, das reicht. Den Rest machen wir mit dem anderen. So, jetzt ein bisschen Platz machen, weil ich werde das Ganze etwas beschleunigen und zwar mit einem richtigen Heißluftföhn, mit einem heißen Heißluftföhn, also das, was die meisten Herren in ihrer Werkstatt haben. So, jetzt machen wir erstmal das. Und normalerweise lassen Sie das natürlich trocknen. Gell? Ich gehe jetzt schon mit der Expand Paste drauf, weil ich diesen, ja, kennen Sie bestimmt hier, diese Teile, gell, da diese Heißluftföhne, weil ich jetzt damit arbeite, weil es da viel schneller geht. Natürlich kann man das Ganze mit unserem Heißluftföhn vom Stempeln auch machen, aber das dauert halt einfach länger und ich habe gesagt, damit ich hier nicht jetzt trocknen muss und dann die Lage und, habe ich gesagt, machen wir das alles in einem. So, das heißt, jetzt fange ich erstmal an mit dieser braunen Expand Paste. Hier hinter brauche ich nicht großartig machen, weil da sind ja die Türen und da sieht man die Türen ja nicht, sondern ich gehe jetzt erstmal mit der braunen hier drauf und werde das Ganze schön teilweise dick da so hier so drauf tun und natürlich auch hier unten wieder, da und da nur ein bisschen und ganz gerne auch immer hier so oben drauf. So, dann haben wir ja diese Moospaste, die hat ja diese Fäden innen drin und da kann ich das auch ein bisschen so, sage ich jetzt mal so, ja, so hochziehen. Gell? Eine Frage. Sieht man jetzt, ja? Kann man anstelle der grauen Lasur auch Acrylfarbe nehmen? Anstelle der grauen Lasur Acrylfarbe. Ja, ganz, ganz verdünnt, klar. Müssen Sie aber richtig schön verdünnen. Das ist nicht gut, die Kameraführung. Bitte, bitte, ich tue das gleich mal hoch und dann können wir das schräg machen. Jetzt bin ich am Überlegen, ja, ich probiere mal was. So, geh mal drauf jetzt. Jetzt schauen wir mal, ob wir das hinkriegen besser. Ja, das kriegen wir hin, das schaffe ich auch. Ein bisschen von hier zu arbeiten. So. Moment. So. Eigentlich müsste ich noch mehr. Oh.
eine Frage Ja. zu der braunen Plusterpaste. Ja, ja. Äh, So. ist die ähnlich wie die Rinderpaste, die es mal gab? Rinderpaste. Rindenpaste, die es Nein, mal gab? nein. Die Rindenpaste war ja, Moment, Sekunde, die war ja wie eine Moospaste in Braun. Und das ist Pluster, das werden Sie jetzt gleich sehen. Es dauert einen Moment hier und dann kannst du, ja ich bin da, genau, nee, da siehst du am meisten, dann gehe ich jetzt mal hier drauf. So, das ist jetzt natürlich alles patschenass, deswegen dauert das jetzt, aber jetzt sehen Sie es, gell? Was passiert? Die plustert also richtig so wie, man könnte schon fast sagen, wie so Geschwüre, wenn wir jetzt schon mal bei Halloween bleiben, haben wir jetzt richtig tolle, aber vielleicht geht es von oben, dass mein Gerät nicht immer im Weg steht, genau, haben wir jetzt richtig tolle Teile, die hier so hoch gehen. So, wenn ich jetzt das hier jetzt beschleunige, jetzt geht das hoch, wie man sieht, unten drunter ist das aber immer noch nass. Gell? Und jetzt kann man jetzt ein bisschen überlegen, was man macht. Man kann das jetzt ein bisschen antrocknen lassen, wenn man will. Sehen Sie, selbst diese grüne geht jetzt auch hoch. Man kann aber auch, das habe ich unterschiedlich gemacht, ich habe da teilweise so lange drauf gemacht, bis die teilweise so ein bisschen angekokelt ist. Das sah übrigens auch ganz toll aus, gell? Wenn wir mal bei Halloween bleiben. So, jetzt, wie kriegen wir jetzt das untere drauf? So, geht das so? Ja, okay. Die braune sieht man, jetzt sieht man, wie die sich gemischt hat hier mit der Farbe, gell? Sieht auch sensationell aus, gell? Und hier, und wenn man damit mal angefangen hat, jetzt hier, sieht das nicht Hammer aus, wie das, ich muss das gleich mal nochmal von der Seite zeigen. Sieht man das irgendwie, wie die spitz abstehen? Doch, jetzt da sieht es. Die sehen wirklich so wie Krallen stehen die da ab. Nachher versuchen wir die nochmal von allen Seiten zu zeigen. So. Ja, auch hier. Die gehen jetzt richtig, die gehen so richtig hoch und wie so Spitzen gehen die nach oben und stehen ab. So, und ich mache jetzt auch direkt. Ja, doch. Ich föhne jetzt direkt über alles andere auch noch gerade drüber, damit das andere auch noch trocken wird. Das brutzelt hier schon schön, hier oben drauf noch. Und hier unten gehen wir einmal so drüber, da ist ja nur die Farbe. So, jetzt ist das eigentlich, noch nicht alles trocken, aber wir haben wirklich unsere Geschwüre jetzt überall, gell? Also das ist richtig toll überall raus. Und ganz besonders hier, ja genau, hier haben wir diese Spitzen, die so richtig hier abstehen, wie so kleine Spitzen. Das ist schon genial. Aber nochmal, hier unten drunter ist es jetzt nicht ganz trocken. Das heißt, man kann jetzt entweder hier so lange drauf bleiben, ich mache das jetzt mal hier, dann kommt noch ein bisschen mehr. Sehen Sie das, wie das Ganze hoch geht? Ja? Das Ganze geht jetzt richtig hoch, weil man das ist zwar schon hoch gegangen, sage ich jetzt, aber jetzt hole ich noch den Rest raus. Da muss man dann natürlich aufpassen, dass man es wirklich nicht ankokelt. Aber das sieht natürlich auch toll aus, je nachdem. Das heißt, wenn ich einmal drüber gegangen bin, kann ich noch einmal das Ganze aktivieren, indem ich einfach nochmal drüber gehe. Da kommt dann nochmal so ein bisschen was nach, weil unten drunter das Ganze nass ist. Gell? Ja. Also auch hier, da hole ich nochmal das Restliche raus. Sehen Sie da unten? Wieder. Und jetzt sieht man auch, dass es schon ein bisschen schwarz wird. Gell? Das ist das, was ich meinte, dass ich das ein bisschen ankokel. Gell? Und man glaubt es nicht, der Geruch ist wie Karamell. Echt? Hat einen riesen Nachteil. Ich bin sofort losgegangen und habe mir Werthers Echte geholt. Ja. Je mehr ich damit gearbeitet habe, umso mehr Werthers Echte, wie heißen die nochmal, Salzkaramell wurden verschlungen. So, ich gehe noch mal hier rein. Hier drin habe ich noch ein bisschen braun. Ist mir irgendwie dahin gefallen. So, muss man einmal noch so fertig machen. So, okay.
Und jetzt kann man das gerade mal an die Seite tun. Und jetzt kümmern wir uns direkt mal um die Türen. Da arbeiten wir nämlich genauso. Aber, jetzt muss mein Wasser weg. Die Türen tun wir vorher noch mal ein bisschen weiterarbeiten. Die sind zwar noch nass, aber das geht. Ich trockne die gerade mal kurz an, aber das mache ich jetzt gerade mit dem. Weil da möchte ich jetzt vorher diese Blätter und dieses Farn draufkleben und dann darüber diese Paste machen, damit das Ganze ein bisschen mehr angepasst ist. Deswegen muss ich diese Farbe mal kurz antrocknen, damit ich überhaupt was kleben kann, sonst funktioniert das Ganze nicht. So, dann können wir mal beginnen. Hast du jemals die zwei Pasten ein bisschen gemischt? Weiß Ach und braun nein, zusammen? gar nicht. Auf die Idee bin ich wirklich nicht gekommen, Sam. Das traue ich dir tatsächlich Die zu. ganze Wie sieht das Zeit aus? mache ich das Ist hier. da helle mit da drin überall? Natürlich, also du meinst die weiße? Ja, natürlich. Nein, das habe ich nicht gemacht. Aber mich für einen Trottel halten. Mal wieder. Ich habe nicht dich für einen Trottel, deine Frage war so toll. So, jetzt nehmen wir so ein bisschen diese Blätter Aber dazwischen. du hast die echt noch nicht beantwortet, oder? Nein, habe ich nicht gemacht, habe ich gesagt, habe ich nicht gemacht. So, jetzt gucken wir, ich will natürlich auch diese würde Knochen, interessieren, wie es aber die anriecht. Knochen bin ich mir nicht sicher, ob die heiße Luft zu vertragen, deswegen mache ich jetzt erstmal diese Blätter hier noch so da drauf und dann kommt die Expand Paste wieder drauf. Wie heißt die weiße Paste nochmal? Welche weiße Expand Paste? Paste oder was? Nein, wir haben weiße Expand Paste, haben wir hier noch nicht benutzt. Bis jetzt. Also als weiße Paste haben wir bis jetzt die Krakelierpaste und die Strukturpaste benutzt. Und sonst als Expand Paste, das kann ich noch mal zeigen, das sind diese beiden, die gibt es in braun und diese braune gibt es auch in weiß. Das heißt, das ist diese hier, die gibt es in weiß, dann gibt die es die kurz in... nach vorne, bitte. Warum? Weil da können wir näher dran. Okay. So. Sehr schön. Das heißt, die braunen gibt es, sehe ich toll aus, gell? Ja. Die braune Expand Paste gibt es in 100 Milliliter, die weiße gibt es in, helf mir Sam, 50 Milliliter. Und die Moospaste ist, die Moospaste ist ebenfalls zum Plustern, die hat aber so Fädchen drin. Das heißt, das ist die so spitz wird und so Fäden, als wäre das also Moos oder, aber ebenfalls plustert die. Also da ist beides, die plustert plus Fäden. Hier ist nur braun ohne Fäden zum Plustern und die ist weiß ebenfalls ohne Fäden zum Plustern. So. Und wenn Sie das mit einem normalen Heißluftföhn machen, geht das auch, aber Heißluft? nicht ganz so schnell wie ich das jetzt mit diesem professionellen gemacht habe. Könnte man das Ganze auch in den Heißluftofen legen? Theoretisch. Theoretisch ja, aber man muss Ja. das gut überwachen. Ja, die Frage ist, du hast es doch gemacht. Du hast es doch gemacht. Schon gemacht habe. Aber ich habe nicht das Weiße und das Braune gemischt. Frau Nein, aber Das du habe hast ich es noch in den nicht Ofen getan, Sam. Ja. Ja, genau, du hast es nämlich in den Ofen getan. Das weiß ich, dass du das getan funktioniert. hast. Und hier Ich hab fast roch das alles ziemlich übel drin. Holz angebrannt. Wollte ich Na, gerade ist das sagen, Holz- es ist irgendwas, wollte ich nämlich gerade sagen, irgendwas war. Ja, hab's ich ein kann bisschen- mich Ich habe es entsinnen, ein bisschen länger angelassen, als ich wollte. ja, dass das nicht so 100% war. Das ganze Bürogebäude roch danach. So, Moment, damit man hier nochmal was sieht, das ist mir alles ein bisschen zu dolle hier. Einmal gerade weg. Also die Kerzen sind ausverkauft. Wir haben aber 9 Kerzen unterwegs. Ich hoffe, dass die Aber bald das sind kommen. nicht die ganz In großen. 10 cm Durchmesser. Meine ich doch, genau. Ja. Ja. Ich wollte das sagen, ich durfte es nur noch nicht. Du bist die ganze Zeit am Sagen, Sam. So, jetzt machen wir hier noch ein bisschen Blatt und dann, aber nur die ganz großen sind doch weg, oder? Sind alle weg? Jetzt Nein. sind alle weg, Jackie. Alle. Sicher? Nein, ich gucke noch einmal nach. Doch, alle weg. So doof.
ist doch nicht normal. Okay, jetzt gehen wir wieder mit der schönen Paste. Sollen wir jetzt mal das machen, was der Sam gesagt hat? Wir nehmen jetzt die weiße Paste und mischen die weiße Paste mit der braunen Paste. Sam, mischen wir jetzt zusätzlich dann auch noch das Grün mit rein? Ein bisschen Grün mit rein, ja? Ein bisschen. Oh. Lecker. Aber das Braun muss doch sein. Ja, das ist. Und auch noch ein bisschen Braun hier. Ja, glücklich? Ja. So schnell kann man die Männer glücklich machen. Weltpremiere. Oder? Ein Weltpremiere. So, ich glaube, das ist genug. Wir wollen ja auch noch ein paar Knochen das mit draufkleben. dem Warenkorb ist immer so eine Sache. Also wir kriegen demnächst einen neuen Shop und wir kaufen diesen neuen Shop zu 99%, damit das mit der Warenkorb endlich funktioniert. Das ist zu bezweifeln. Und ich sage es dir, dann wird das funktionieren und was anderes nicht. Ich weiß nicht, wie viele neue Shops wir jetzt schon hatten. Und immer hat irgendwas Neues funktioniert, aber dafür irgendwas anderes nicht. So. Jetzt geht's wieder los. Marco, aufpassen. Hier unten, Sams Wunsch, machen wir zuerst. Na. Hier wieder. Fangen wir unten. Also die Idee ist nicht schlecht. Aber mir gefällt jetzt das Weiß hier so drauf nicht so gut. Wobei ich sowieso gleich alles mit weißer Farbe ja noch Trockenpinseltechnik mache. Gell? Aber mir ist das jetzt doch ein bisschen zu weiß. Wüst. Das sieht so ein bisschen aus wie Vogel. Cappuccino oder? Cappuccino? Ja, das sieht doch aus wie so Kakao oder Cappuccino oben mit dem Milchschaum, oder? Also sieht nicht so richtig nach Halloween aus, sagen wir es mal so. Okay. So, hier, ja, das ist jetzt... Brokkoli? Ja, das ist jetzt schön trocken hier. Brokkoli, sagt er. Sieht nach Brokkoli aus. Ja. Man braucht nur viel Fantasie bei uns und schon bist du eingestellt. Oder? Frau Siegmann. Ich bin wieder böse, gell? Ich weiß. Oh, schrecklich. So. So. Da habe ich jetzt den Schlüssel hingetan, weil der Schlüssel eine total schöne Basis ist, sage ich jetzt mal, um nachher zum Beispiel das hier oben drauf zu setzen. Allerdings natürlich auch für den Kopf, aber der Kopf findet nachher noch innen drin Verwendung. So, das ist mir alles viel zu schön, also werden wir jetzt ein bisschen Trockenpinseltechnik machen und dafür brauche ich jetzt erstmal weiße Farbe, die ich bis eben da noch hier hatte. Jetzt, da bitte unbedingt aufpassen, wenn das hier innen, hier sieht man ja, wenn das hier innen ist, das noch ganz nass. Da muss man dann vorsichtig drüber gehen. Besser ist natürlich, wenn man die Zeit hat, das Ganze doch ein bisschen besser trocknen zu lassen, gell? Dass es trockener ist, dann ist es noch etwas schöner. So, hier innen, da und da ist trocken. Trockenpinseltechnik muss ich Ihnen nicht erklären. Den Pinsel so trocken machen wie möglich
und dann relativ leicht hier drüber gehen, dass das Ganze so einen weißlichen Schimmer bekommt. Das ist so die Oberfläche, da sieht man, dass so leicht weiß wird. Und hier, jetzt geht es hier darum, hier ist noch nicht ganz trocken, hier muss man jetzt echt vorsichtig sein. Gell, also nur so ein bisschen leicht. Wenn man das aber jetzt kaputt machen sollte, ist es auch nicht schlimm, weil dann gehen Sie einfach nochmal mit dem Fulden drüber und dann plustert das Ganze auch schon wieder auf. So. Aber sobald das diesen sag ich jetzt mal, weißen Schimmer hat, sieht das Ganze noch ein bisschen besser aus. So, und jetzt gehen wir auch noch hier innen rein, weil auch hier innen sieht das Ganze besser aus. Das kriegt halt noch mehr Dreidimensionalität, wenn das da drin ist. So. Und auch noch hier unten ein bisschen. Und an der Seite, da haben wir ja auch noch ein Geschwür. Sehen Sie, da ist mir jetzt ein Geschwür abgefallen. Da muss ich jetzt noch mal gerade hier drauf gehen. So, und schon plustert das. Wenn so ein Teil mal so abfällt, hier sage ich jetzt mal sowas, weil es von innen drin noch nass war, dann einfach neu anföhnen. So, jetzt machen wir die hier noch. Die müssen wir auch noch ein bisschen weiß machen. Da. Ist auch nicht schlimm, jetzt hier, da ist leichter. Da muss man mal ein bisschen gleich. Und da, deswegen, das ist mir jetzt ein bisschen zu weiß, aber das ist nicht schlimm. Das kriegen wir hin, wenn das nachher hier so im Ganzen ist. Machen wir da, verstecken wir die Idee vom Sam, tun wir ein bisschen Irish Moss da drüber und dann ist das versteckt. Ein bisschen Emerald. Und ja, das ist mir jetzt gerade, das ist das, was ich meine. Wenn es nass ist, dann kann man das kaputt machen und wenn das so ist, dann geht man einfach nochmal da drüber und das plustert sich wieder neu auf. Und dann hat man alles. So. Okay. Jetzt, wenn ich jetzt die Türen da dran befestige, dann ist das immer etwas schwieriger. Vorher müsst ihr, ist egal. Ist das immer schwieriger, dass die auch so aufstehen bleiben. Gell? Ich will die ja nicht so ganz platt haben, sondern ich möchte ja, dass die so aufstehen. Und da gibt es einen kleinen Tipp, den man machen kann, den ich ganz oft benutze. Und zwar nehme ich ein bisschen Hati. Ja, und für die andere Seite. Und male ich natürlich hinterher dann an. Aber benutze das als wie ein Keil. Und zwar für hinter die Tür. Das heißt, ich nehme jetzt, wenn ich das jetzt hier so gucke ich, jetzt klebe ich natürlich, hier kommt der Kleber hin, da und hier unten kommt der Kleber drauf und dann setze ich das hier ein und die wird natürlich jetzt hier so nicht bleiben. Das heißt, damit die jetzt hier so bleibt, quetsche ich hinter diese Tür das Harte hier rein. Ja, und dadurch kann ich genau also wie weit ich diese Tür auf oder zu haben will. Und dann ist die mit dem Kleber fest. Und so habe ich das. Und hier hinten dieses Harte, was jetzt hier reingequetscht ist, was diese Stabilität bringt, das tue ich dann einfach mit anmalen, wenn ich die Seiten anmale. Und dann sieht man das nicht mehr. So, ein bisschen Kleber hier. Und da kann ich natürlich auch ganz genau bestimmen, ob ich eine Tür doller aufmachen will oder flacher oder sonst was. Also da kann ich immer bestimmen mit dem Hati dann dazwischen, wie stark ich das öffnen will oder nicht. So, jetzt drehen wir die mal um nach vorne. Jetzt haben wir die schon mal. Sieht doch schon ganz gut aus, was wir hingekriegt haben, oder? Blätter, Geschwüre, alles Mögliche haben wir schon.
Und jetzt fangen wir an, das Ganze zu, wie soll ich sagen, zu schmücken oder zu bestücken. Wir bestücken das. Also das hier, die würde ich auf jeden Fall hier hin tun. Das kann ich schon mal machen, das ist schon mal relativ klar, dass die da reinkommt. Und dann haben wir schon mal das erste. So, die setzen wir hier richtig schön. Sieht super aus auf den, setzen wir da richtig schön drauf. Das sieht richtig toll aus. So, jetzt will ich natürlich dieses Fenster da rein tun. Das ist von dieser Mold. Da gibt es diese zwei Fensterläden zu. Ist angemalt mit grauer Farbe. Und dann ist hier nur diese Emerald-Lasur drüber. Okay, das ist, wo habe ich sie denn? Die ich eben die ganze Zeit benutzt habe. Irgendwo weg ist sie. Egal. Sie haben sie gesehen, oder? Wir haben es eingeblendet. Ist ein, ja, vielen Dank, genau. So. Damit ich das Reispapier da rein tun kann und das Ganze von hinten beleuchten kann, klebe ich das Reispapier auf Stempelfolie drauf. Das heißt, ich nehme jetzt ein bisschen, ich muss jetzt mal so ein bisschen gucken, was ich reinsetze. Das ist ein Rest, den ich hier habe, weil ich diesen Totenkopf, den habe ich schon irgendwo reingesetzt. Dann schaue ich mal, sage ich jetzt mal so, das wäre ganz gut, das sieht gut aus, so in diese Richtung. Das heißt, ich kann ja den Rest auch noch je nachdem für was benutzen. Deswegen reiße ich mir jetzt das hier ein bisschen ab, dass ich das Ganze auch noch weiter benutzen kann. Und dann hier den weißen Rand, das ist egal, den sieht man gleich nicht. Dann nehme ich den keramischen Kleber, wo ich extra darauf geachtet habe, dass ich den hier habe. Und jetzt finde ich ihn nicht. Ist es denn wahr? Ist es denn wahr? Eine Sekunde. Kann man so blöd sein? Ich habe extra da geguckt, dass der hier ist. Sekunde. Was kann es? Ist es denn wahr? Nee, da ist übrigens meine Lasur. So wird sich der Kleber auch finden, schätze ich mal. Nee, Sabine, du musst mir tatsächlich einen holen. Ja, du musst mir tatsächlich einen holen. Ist immer so nach der Sendung finde ich das Ganze dann hier immer, was ich mir so schön parat gelegt habe. Ich habe ihn! Es ist immer das Gleiche. Ich weiß auch nicht warum. Nach der Sendung findest du das dann meistens. Ja, so. Und der stand auch genau da, wo ich eben geguckt habe. Sagenhaft. So, das heißt, ich mache das jetzt immer so, dass ich das ein bisschen von hinten anmale und damit ich einfach nicht so viel da drauf habe, sage ich jetzt mal so viel auf der Folie, sonst trocknet das einfach nicht. So rum, dann gucken, ob die Folie relativ sauber ist, dann klebe ich das auf die Folie. So, jetzt achte ich darauf, dass ich jetzt von oben ziemlich viel drauf tue, damit dieses Papier wirklich transparent wird. Wenn da von oben nicht, und das gilt auch bei den Kerzen, wenn von oben nicht genügend von dem Kleber drauf ist, dann wird das Ganze nicht transparent. Und wir wollen ja das Licht von hinten machen, damit man das richtig sehen kann. So, jetzt müssen wir das ein bisschen anföhnen. Muss nicht 100% trocken sein, aber zumindest so, dass man das gut schneiden kann. Ja, ich kann näher runtergehen, wenn man will. Eine Frage. Ja? Mit welcher Farbe kann man jetzt das Blusterweiß bemalen? Mit jeder Farbe und mit jedem Lasur. Das ist ja vollkommen egal. Die weiße Expander Blaze können Sie mit allem. Ist natürlich schöner, wenn Sie es mit Lasuren machen, weil man dann mehr diese Struktur sieht, als wenn man es einfach anmalt. So, um jetzt zu zeigen, wie schön das transparent ist, kann man das hier so sehen, gell? Da kann man, finde ich, richtig toll sehen,
wie schön transparent das Papier ist, wenn der Keramikkleber richtig durchgesogen ist. Und das gilt natürlich auch, wenn Sie das auf die Kerzen machen. Auch bei den Kerzen mache ich das so, dass ich das Papier von hinten anmale, also nicht auf die Kerze, sondern wie ich das hier auch gemacht habe, das Papier von hinten, weil dann können Sie besser sehen, dass Sie wirklich jede Stelle haben, dass nicht irgendwas an dem Papier nicht ist. Dann aufkleben und dann wieder von oben, sage ich jetzt mal, wieder üppig den Kleber, damit das Papier komplett sich durchsaugt und dann halt so schön transparent wird. Was ist das für eine Folie? Stempelfolie gibt es bei uns auch in dem sogenannten Ordner. So, jetzt machen wir das so und schneiden mal gerade ein bisschen Pi mal Daumen, dann kann man das Ganze noch variieren, damit das ganz richtig ist. So, auch hier kann man immer die Reste noch benutzen. So, da kann man schon kleben, hier ist zu viel und da muss man ungefähr, kann man natürlich auch alles perfekt anzeichnen, aber ich muss sagen, dass ich das zu Hause auch nicht anders mache. Also, ja, oder? Haben wir das doch schon mal richtig schön hier hingekriegt. So. Das ist so ein bisschen, ist nicht notwendig, aber ich finde es persönlich schöner. Das heißt, wenn man jetzt das Licht, sage ich jetzt hier hinter macht, so, sieht man ja, dass wenn man hier die Seiten nicht zumacht, dass das Licht hier an der Seite rauskommt. Und das ist genau das Gleiche, wenn man das jetzt hier hinter macht. Das bedeutet, ich mache immer etwas hier an der Seite noch raus. Das bedeutet, erstmal kleben wir das hier jetzt mal rein. Eine Frage zum Kleber. Kannst du die Nummer erkennen? Die Nummer? Von dem Kleber, man findet sie nicht zum Bestellen. Von welchem Kleber? Von dem keramischen. Oh. Kannst du die Nummer erkennen? Sabine, sag mal, wofür soll ich die finden? Gib's hier mal. Ist sie 1457. Wie? 1457. Paula 1457. Genau. Ah, okay. Paula 1457. Wie kommst du denn auf Paula? Ich lerne hier noch was. Okay, so. Also, jetzt kann man hier einen Rahmen machen, könnte man auch einfach nur einen Streifen schwarzes Papier nehmen. Ich nehme diese Holzrahmen gerne, das sind von unseren MDF-Kleinen, die wir hatten oder die wir auch haben, also wo Sie wissen, da ist immer dieser Hintergrund und dann gab es diese Rahmen. Und das ist der mittlere, der passt also ganz genau und dann habe ich diese Seiten auch zu und ich habe diesen Abstand. Deswegen nehme ich den sehr gerne. So. Und jetzt kleben wir den hier hinter. Dann haben wir schon diesen tollen Abstand zu unserem, jetzt bitte mal genau, zu unserem Bild. Und jetzt kann man sich natürlich überlegen, wenn man dieses Licht oder auch dieses rote Punktuelle habe ich ja bei dem Totenkopf gemacht, wenn man dieses Licht, diese Lichterkette macht, ob man diese Lichterkette gebündelt lässt oder ob man diese Lichterkette, sage ich mal, um diesen Rahmen herum macht. Bevor man das Ganze aber überlegt, muss man ein Loch hier reinmachen, weil hinterher geht es nicht mehr. Das heißt, ich überlege mir jetzt, ich schaue mir das jetzt hier an, wie das hier rein soll. Ich sage, okay, das soll so hier rein. Ich gehe mit der Spitze relativ weit hoch. Und dann weiß ich, dass ich irgendwo hier ein Loch hinmachen muss. So, jetzt reiße ich mir schon meine Dinger wieder ab. So, das mache ich jetzt. Da fragen Sie. So, da. Und jetzt habe ich dieses Loch, jetzt kann ich mit der Lichterkette von hier hinten durch und kann mir natürlich überlegen, das ist jetzt eine 20er, eine 10er würde aber vollkommen reichen.
Jetzt habe ich, weiß auch nicht, warum ich jetzt eine 20er genommen habe. Ich glaube, weil die gerade hier war. So. Und jetzt muss man sich überlegen, was man macht. Ob man die jetzt einfach, sage ich jetzt mal, knuddelt. Kann man ja jetzt alles ausprobieren. Beim Knuddeln, glaube ich, habe ich das Problem, dass wir zu viele Punkte hätten. Gell? Und das ist mehr zu Weihnachten. Gell? Das ist eigentlich nicht Halloween, obwohl hässlich ist es auch nicht, oder? Weiß nicht. So Punkte zu machen oder man macht sich die Mühe und macht das jetzt hier außen am Rand. Dann hätte ich aber die Punkte am Rand. Gell? Dann knuddeln wir einfach. Wir knuddeln. Damit das Ganze aber nicht gegen das Licht, das will ich nicht. Ich mache das, glaube ich, so. Ich mache da ziemlich groß. Ich will ja nicht, dass das gegen dieses Licht kommt, werde ich das hier an 2 Stellen fixieren, damit diese Lichterkette nicht hochgeht und dagegen geht. Könnten Sie jetzt theoretisch mit Tesafilm machen, weil da bräuchte man jetzt theoretisch keinen Heißkleber für. Ich muss das jetzt, ich habe keinen Tesafilm hier, also werde ich das jetzt mal gerade mit Heißkleber machen. Aber ich denke nicht daran, mit meinem Finger da reinzugehen, sondern halte das mal gerade hier mit fest, damit das hier unten bleibt. So, genau. So, da. Ja, das sieht aus, als würde es bleiben, gell? Und jetzt können wir das, glaube ich, da reinsetzen. Ja, oder? Setzen wir da rein. Sieht jetzt heller aus, als es ist in der Kamera, aber ganz gut. So, jetzt kleben wir das rein. Ja. Okay, jetzt drehen wir es mal um. Genau. Warum sieht das jetzt so hell aus hier? Also so hell ist es aber nicht, wie es hier aussieht. Egal, das ist Kamera. In echt ist es nicht ganz so hell. So, dann gehen wir jetzt hier weiter. Und was ich jetzt natürlich gerne mache, ist jetzt überlegen, ob ich jetzt zum Beispiel, also die würde ich jetzt aufmachen. Die klebe ich jetzt rein und mache auf. Und die andere, nee, kann ich auch nicht zumachen. Dann machen wir beide auf. So. Ja, machen wir auch auf. Können Sie auch weglassen. Ich habe sie teilweise in die Shadowbox reingelegt. Also das kann man machen, wie man will. Aber sieht ganz gut aus. So, jetzt brauchen wir natürlich auch immer wieder ein bisschen von dem Moos. Das ist dieses Irischmoos, was so schön kaputt aussieht. Und da gehe ich natürlich auch gerne hier mal so rein, so da drauf, dass ich das hier auch mal so ein bisschen an den Rand mache. Kann man sehen, ja genau so. Natürlich auch ein bisschen da oben hin, so ein bisschen da drüber über alles. So. Eine Frage. Ja. Ist das eine Moldform, der Rahmen in der Ja, Box? das ist das Fenster. Benny, tu noch mal einblenden, bitte. Da ist die Moldform. Was wir auch haben, sind diese, ich weiß nicht, ob Sie sich daran erinnern können, sind diese, jetzt muss ich es so rum zeigen, sind diese Mini-Löwenköpfe. Die haben normalerweise eine Perle da innen drin. Die Perlen können Sie aber relativ schnell rausholen, wenn Sie wollen. Und ich fand die total toll. Ich habe die Perle rausgeholt und habe da Blut reingemacht. Das heißt, ich tue jetzt diesen Löwenkopf hier oben an diesen Rahmen hin. Das sind halt so kleine, aber wir können die auch hier als, ja, sind so kleine Details, so wenn man so ein bisschen verliebt ist, in so einen Driss zu machen. Und da werden wir gleich ein bisschen von dem Ruby Red als Blut reintun, was dann hier rausläuft und hier unten hängen bleibt zum Beispiel. Oder zum Beispiel auch hier kann man hier hängen lassen und dann so, dass es so da drüber läuft. So, jetzt
geht es weiter mit den Pumpkins, mit den, hier, die sind alle gemacht aus Hearty. Ich glaube nicht, dass ich das unbedingt nochmal zeigen muss. Ich kann es ganz schnell, da gibt es allerdings auch ein Video von uns, vom letzten Jahr, wie wir die gemacht haben. Das ist relativ einfach, das heißt, Sie nehmen Hearty, Sie machen erstmal ein bisschen kneten, Sie kneten das Ganze ein bisschen, dann machen Sie es rund und dann drücken Sie das so zusammen. Gell? Das ist, wo ist das? Nee, ja genau, dann drücken Sie, Sie haben rund gemacht, jetzt haben wir gar nichts gesehen. Gell? Also noch einmal, Sie kneten das Ganze, machen das Ganze rund, dann drücken Sie das so zusammen, so weit wie Sie wollen. So, und wenn Sie das dann so zusammen haben, dann nehmen Sie irgendetwas, vollkommen egal, ach da, so ein Eisding ist wieder gut, und dann machen Sie einfach hier diese Rillen rein. Und wenn Sie das machen, bei dem Rillen reinmachen kann man auch noch so ein bisschen so hin und her machen. Dementsprechend unterschiedlich ist dann jeder, sage ich jetzt mal, Pumpkin. Dann machen Sie noch so ein kleines, dünnes Ding und das Ganze habe ich jetzt, das ist relativ einfach, wenn Sie diese Prägewerkzeuge haben, dann machen Sie einfach hier mal so ein bisschen rein, gehen hier so ein bisschen runter und können das Ganze, sage ich mal, das ist relativ einfach, entweder so, man kann auch aus dem, was hier ist, sage ich jetzt mal, was hier noch ein bisschen übrig ist, da kann man so ein Dinge da, wie sagt man da? Wie sagt man dazu? Nee, ist ja kein Stiel, aber man sagt dazu was, ist egal. Das dann rausholen. Dann lassen Sie das Ganze trocknen und dann sehen die Teile ungefähr so aus, wie jetzt hier. Und dann habe ich die angemalt. Und zwar gibt es, also ich zeige jetzt diese Farben, weil die meisten damit angemalt sind und das Grün hier ist Giftgrün, also mit diesem Poison Green. Gell? Das heißt, entweder Poison Green oder hier Mandarin oder hier, was ist das andere, Red, Brown, Clay nennt sich das, oder Beige, ganz simples Beige haben wir genommen. Wir haben alles ein bisschen gemischt, gell? Dass Sie da von diesen Herbstfarben nehmen. Und solange das nass ist, und das ist dieses, was hier so alt ist, solange das nass ist, streuen Sie ein bisschen von dem 3D-Pulver drüber. Das ist dieses hier, dieses 3D-Pulver. Haben Sie garantiert zu Hause, haben wir schon 100.000 Mal benutzt. Gell? Also einfach da mit ein bisschen drüber streuen. Das bleibt dann, hier kann man das ziemlich gut sehen, das bleibt dann da drauf hängen. Und danach, wenn das Ganze getrocknet ist, sprühe ich nochmal mit dieser Emerald-Lasur drüber. Aber diesmal sprühe ich da drüber. Das heißt, ich tue es entweder in eine Sprühflasche oder tue einen Sprühkopf drauf. Und dann sprühe ich überall da drüber. Und dann gibt es dann wird das so, hier, da kann man es noch ein bisschen besser. Dann wird das so ein bisschen alter, kaputter, rau, so auf diese Art, gell? Dass das noch ein bisschen kaputter alles aussieht. Eine Frage, ja. Geht Hearty auch für den Moldrahmen? Kann man Hearty benutzen? Ja, geht auch für den Moldrahmen. Das ist ja ein gerader, in Tiefkühl tun. Also mit Hearty ausmachen, Entschuldigung, jetzt habe ich irgendwie einen Frosch im Hals, dann in den Froster tun, in den Tiefkühler und wenn das dann hart ist, rausholen und schön trocknen lassen. Und dann einfach anmalen etc., wie wir immer mit Hearty umgehen. So, was ich dann noch hier gemacht habe, sind so kleine Blättchen. Vielleicht haben Sie die Mold noch, das war einmal eine kleine Mold von uns. Wenn Sie die nicht haben, können Sie das natürlich auch, das ist diese Blättermold hier, sehen Sie, da sind diese Blätter da drin, können Sie natürlich auch diese Blätter nehmen. Die habt ihr nicht, gell? Kannst du mir die mal holen, die Blättermold, das ist die vom letzten Herbst. Fahne, Sabine, hol du mal gerade. Wo der Farn drauf ist, ist auf der anderen Seite hier. Die Mold, die vom letzten Jahr, da ist der Farn drauf, die kleinen Blätter, die Zweige, die Laternen, ja, die ist da drauf. Die heißt auch, glaube ich, Farn, die Mold. Okay? So. Und da habe ich zum Beispiel diese Blätter auch hergenommen. Okay? Das ist einfach, wenn Sie kleine Blätter brauchen, die sind alle auf dieser Mold und dann kann man das Ganze natürlich noch damit machen. Und das ist simpler Draht über
keine Ahnung, über was ganz Dünnes drüber gerollt, was Sie haben, irgendwas Kleines, Rundes, einfach drüber gerollt und dann hinterher noch, wenn man will, kann man dann nochmal Trockenpinseltechnik machen oder man macht nochmal Lasur drauf oder etc. Gell? Also so sind diese Pumpkins entstanden. Und für wen das jetzt zu schnell ging, es gibt auf YouTube ein Video, wo wir diese Pumpkins gebastelt haben. Allerdings haben wir die damals alle orange angemalt. So, und das ist die Mold, wo die ganzen Blätter drauf sind und die heißt Farn. So, da sind die ganzen drauf und ich kann dir auf der Rückseite zeigen, da sieht man das, da ist der Farn drauf, da sind einzelne und hier diese ganzen kleinen Blätter, das sind die kann man ja auch alle einzeln nehmen, die kann man einzeln mit dem DAS machen, die kann man einzeln mit Harty machen und auch alle einzeln benutzt. Das ist jetzt auch für das nächste Set, was am 30. kommt. Da habe ich sämtliche Blätter benutzt. Also nur mal so, wer die hat, kann das zu Hause raussuchen. Die ist perfekt dafür. Wer sie nicht hat und Blätter sucht, können Sie die Mold auch hier noch kaufen. So, jetzt bestücken wir mal. Jetzt haben wir das hier und jetzt fangen wir mal an, das Ganze von innen zu bestücken. Aber kann ich das wieder hinlegen? Ich glaube, das ist für mich doch immer einfacher. Auch wenn das jetzt, so, jetzt sieht man das so, auch wenn es jetzt beleuchtet ist, besser. Okay, fange ich wieder an. Ich fange immer an, dass ich erstmal hier so ein bisschen in der Ecke, im Hintergrund, sage ich jetzt mal, mir ein bisschen von dem Moos da reinklebe. Und hier ein bisschen reinklebe, so. Dann die Bücher. Das sind die sogenannten Artsticker. Die haben wir in 3 verschiedene Varianten. Das sind diese hier, das ist dieses große und da gibt es diese hier. Und die passen mehr oder weniger alle dazu, weil die haben dieses alte, die haben diese Farben. Wir haben jetzt hier, was jetzt so ganz toll aussieht, ist nichts anderes, gell, als Karton. Das heißt, jede Verpackung, die Sie von uns kriegen, können Sie wunderbar benutzen, um diese Bücher zu füllen. Hier oben sieht ja kaum einer, von der Seite oder von hinten sieht es sensationell aus. Und das ist auch relativ schnell gemacht, ein bisschen braun eingefärbt und schon hat man die Bücher perfekt. So, jetzt muss ich aber irgendwie anders arbeiten. Ich weiß nicht, wie ich das machen soll. So, doch so. So könnte ich das. Ja, jetzt müssen wir von vorne. Nee, geht nicht, so kann ich das nicht. Tut mir leid, ich muss das versuchen so zu machen. Okay, dann machen wir einen, legen wir einen. Einen legen wir schon mal, das ist, kriege ich geklebt, ist relativ einfach. So, dann stellen wir ein Buch, lehnen wir hier an. Lehnen wir ein Buch hier an, muss man gerade überlegen. Ja, ein Buch lehne ich an. Dann kann ich das oben und unten kleben. So, gut. Dann gehen wir nochmal, weil jetzt kommt das Moos. Und das tue ich jetzt auf das Buch draufkleben, damit das hier so ein bisschen alt aussieht. So, und jetzt gehen wir mal im Detail auf unsere tollen Teile. So, natürlich passen meine Finger jetzt fantastisch dazu. Kannst du den mal versuchen, ja, genau. Kannst du noch größer, kommst du noch größer drauf? Kommst du nicht größer drauf? Okay. Also, die sind wirklich extrem detailliert. Da siehst du im Grunde genommen jeden einzelnen Zahn. Jetzt siehst du mal eine Fliege, die über meine Hände läuft. Also so, dann ist der wirklich toll gemacht. Also wer Spaß daran hat, selbst hier mit diesem sag ich jetzt mal, wie soll man das sagen, da mit dem Bruch oder was weiß ich was, gell? Ganz toll gemacht, gell? Also wirklich vom Feinsten. Wer Spaß daran hat, ich würde es effektiv, bevor ich den verbastel, weil die sind ja nicht günstig, mal probieren, zum Beispiel das in unsere Silikonform reinzuquetschen, dieses Silikon, was wir haben, um Formen selber zu machen. Ich würde den mal von der Seite reinquetschen, ich würde den auch mal eine Form machen und von oben so reinquetschen, dann hat man das Ganze zwar flach,
Aber ich glaube, dass man das super ausgießen könnte. Also ich meine, dass man ich würde die von allen 3 Seiten, würde ich das einfach mal probieren, dann hat man das ganz, aber schon toll, um es irgendwo wieder drauf zu kleben. Einfach mal so als Tipp, bevor ich den jetzt wirklich hier so rein verbastel und er ist weg, würde ich mal mir versuchen, da ein paar Formen draus zu machen. So, jetzt tun wir den hier erstmal reinkleben. Ja. So. Ja, doch, das hält. So, dann brauchen wir natürlich, ich muss mir hier irgendwas basteln. So, jetzt kann man es doch sehen, oder? Ja, genau. So, und ich habe gleichzeitig kann ich auch gucken. Jetzt geht es los. Die Flaschen. Auch die Flaschen muss ich, glaube ich, nicht zeigen, oder? Das heißt, wir nehmen diese Fläschchen. Auch hier tun wir die Etiketten dran kleben. Sie können die perfekt dran kleben, Sie können die aber auch, wie ich das, nicht perfekt, dass sie ein bisschen abstehen. Die sind natürlich angeraut, braun gemacht. Dann habe ich hier oben eine Kordel durchgebunden und dann habe ich hier auch genauso die Expand Paste drauf. Aber niemals mit Korken heiß machen, weil sonst wird das hier innen drin, die Luft heiß, dehnt sich aus und die Flasche platzt. Also wenn Sie Flaschen oder Glas mit Expand Paste arbeiten, immer eine Öffnung lassen. Also den Korken habe ich extra gemacht. Den habe ich extra gemacht, also hier habe ich Expand Paste drauf gemacht und dann hinterher, wo alles fertig war, zumachen, wenn man es schließen will. Oder komplett offen lassen, aber niemals erhitzen mit Korken drauf. Gilt für alles, was Sie machen, gell? Also auch jede Flasche, die Sie damit machen, es muss immer die Möglichkeit sein, dass die Luft in der Flasche rausgeht. So, jetzt kleben wir die hier fest. Die eine hier, so. Dann können wir eine legen, da können wir gleich ein bisschen Blut draus lassen, gell? So. Wie groß sind die Fläschchen? Die Flaschen sind, die schmale lange ist 7 cm hoch und 2 cm Durchmesser und die dickere, also die ich jetzt auch gerade eingeklebt habe, die sind 5,5 ungefähr hoch und 3 cm Durchmesser. So, jetzt kommt der eine, der kommt hier hinten rein. So, dann könnte man natürlich... Kommt die Knetmasse DAS oder DAS Das, ja. nochmals in den Shop? Ist ja auch ausverkauft. Es kommt, es ist ausverkauft. Und es kommt wieder. Ja! Die ist aber doch schon bestellt. So. Ja, aber irgendjemand hat spät bestellt, ne, Frau Siegmann? Ja, das... Ein bisschen, ne? Ja, wer könnte das denn sein? Ha? Wer macht denn hier die Ich zeig mit dem Bestellung? Finger schon. Herr Ich zeig mit dem Geneiting, Finger. wer macht denn hier die Bestellung? Das ist ein langer Weg über die Alpen. Mit Kamel. Nee, da kommen ganz viel, Eine gell? Frage, mit Ja. welchem Kleber werden die Etiketten auf die Flaschen geklebt? Wir haben das auch mit dem Heißkleber gemacht. Heiß, weil wir doch also das sind ja nicht die normalen Patronen, deswegen, das sind ja unsere Technicolor-Patronen und da geht das super gut mit. Ich bin am Überlegen, ob ich sogar noch hier... Maiskleber. Nee, das ist zu viel, oder? Das ist zu viel des Guten. Obwohl, irgendwie sieht es gut aus, gell? So ein bisschen. Komm. Sieht gut aus. Sieht gut aus. Ist das ein T oder ein F? So, ja. Okay. Dann nehmen wir jetzt, da habt ihr mir bestimmt geklaut. Ruby Red ist bestimmt nicht mehr hier, gell? Ja, ist nicht mehr da. Hat Marina das vielleicht? Mann ist ausverkauft. Meine ich, auch ausverkauft. Ist so gut wie. Dann kannst du mal bei Marina gucken. Das wäre schon schön, wenn ich das noch hier drauf kriegen könnte. Da in meinen Dings. So, dann haben wir noch diese Knochen. Jetzt mal ja, wieder wie ich von vorne. Was man
bei den Knochen relativ schnell übersieht, weil man sie eigentlich, ist, dass die hier so ein tolles Loch haben. Also wer Lust hat, kann die natürlich auch genial hängen, ganz besonders so ein bisschen so aneinander, gell? So, das ist nur, dass man, ich muss ganz ehrlich gestehen, dass ich das erst gesehen habe im Foto, wo ich die schon überall eingeklebt habe, gell? Aber die lassen sich also auch toll hängen, nur so als Idee. So, jetzt muss man mal gerade gucken, dass man hier noch einen Knochen unterbringt. Und den mache ich aber dann auch noch. Da. Da. Hast du? Ah ja, super, wunderbar. Wunderbar, ist toll. Ich bin ja nicht so. Ja, ja. Ich bin ja nicht so. Ja, danke, Schatz. Danke. So. So, und das ist dieser Stift, den Sie erkennen von Weihnachten, unser absoluter Christmas-Stift, weil er rot transparent eintrocknet, was er natürlich auch hier innen drin macht, wenn man ihn als Blut, sage ich jetzt mal, in so ein Glas reintut, dann sieht er auch ziemlich toll aus, als wäre, oder Rotwein haben wir ja auch schon gemacht. So, was ich jetzt mache ist, dass ich erstmal ein bisschen Blut aus, ja, ist ein bisschen Blut rumgespritzt. So, ist es denn wahr? Ah, da ist, ja doch, da kommt jetzt was. Nicht mehr allzu viel drin. Ja, so, guck an. Aus. So. Jetzt musst du irgendwie, wie machst du, von vorne? Genau, da oben rein, da, genau. Das wird natürlich, das sieht jetzt ein bisschen cremig aus, aber das wird ganz klar. Also das ist Blut aus dem Dings, dann bleibt das natürlich ein bisschen hier unten am Rahmen, gell? Und dann lassen wir das noch hier ein bisschen runterlaufen, gell? So. Und genau das gleiche machen wir hier. Dass wir das dann hier auch so ein bisschen runterlaufen lassen, gell? So aus diesem. Und die halten halt, das wird dann ganz transparent und richtig schön, haben wir ja eben gesehen, und aber auf den Videos ist das ja auch ziemlich gut zu sehen. So, jetzt, gib mal das Licht, Sam. Ach, vergiss es. Träumer. Nee, die habe ich ja ausgetauscht, die ist nicht mehr hell. Die ist nicht mehr hell. So, und jetzt, genau. Jetzt macht unser Benny mal, ach, kann er ja gar nicht dunkel machen, gell? Was machst du jetzt? Das sind ja diese Laternen, also einmal zeigen hier. Gell? Ja, genau, einmal zeigen. Hier hat man ja jetzt die Möglichkeit, jetzt kann man rot, nee, jetzt mache ich, nicht du. Okay, dann mach du. Ja, geh doch mal näher, geh doch mal da rein, komm, geh doch mal da drauf, genau, nicht so, nee, das Ganze schon. So, komm Sam, ich denke, du willst jetzt Farbe wechseln. So, und jetzt hat man natürlich hier diese Möglichkeit, das richtig genial zu machen. Ob man das jetzt rot macht oder hier geht ja alle möglichen Varianten, die man hier machen kann. Und das ist jetzt richtig, wie soll ich sagen, schöne Spielerei, gell? Und die Lichter sind leider im Moment ausverkauft, aber Ende der Woche kommen sie wieder. Okay, also. Stöhnen Sie nicht hat so, jeder Frau gehört. Siegmann. Aber auch das ist, je nachdem, wer es mag, egal, ist was das ich auch sage. toll. Gell? Also deswegen, da gibt es ja unendlich viele Möglichkeiten. Das Flackerlicht ist eins, was mir so am besten gefällt, oder auch das Rote. Also dieses Rote finde ich auch toll. Also ich wünsche Ihnen ganz, ganz, ganz viel Spaß damit, wenn Sie das bei sich irgendwo hinmachen und aufbauen. Es macht wirklich Riesenspaß, das zu machen. Licht an, da. Wir können es auch dunkel lassen, mir ist es egal. So, jetzt muss ich gucken, wo ich das Ganze hin tue. Sind wir schon am Ende? Ja. Okay. 7 Minuten. 7 Minuten noch, 7 Minuten. Okay, nein. Nein. Kleine Vorschau, Ja, okay. Ich wollte eigentlich noch diese... Okay, egal. Ich zeige das Ihnen. Ich hatte nämlich noch überlegt,
weil die nämlich auch so ein bisschen flackert. Und das fand ich so toll. Kann man jetzt nicht sehen, doch sieht man, dass sie flackert. Ich muss immer was dahin tun, ja. Sieht man? Und da war jetzt mein Gedanke, wollte nämlich das hier so ein bisschen Reispapier da so drum machen, gell? Und dann hätte ich da auch noch mit der Expand Paste drauf gearbeitet. Und wenn man dann oben dieses leichte Flackerlicht, vielleicht gibt es für Sie noch eine Idee, da kann man nämlich auch noch was ganz Tolles machen. Also dass man noch so Flaschen oder so etwas mit dem Reispapier macht und die dann auch, keine Ahnung, wieder hinstellt. Das war nur so hätte ich heute noch gemacht, wenn ich die Zeit gehabt hätte. So, jetzt machen wir noch eine kleine Vorschau auf, nächster Livestream ist, helf mir mal. 2 Wochen. In 14 Tagen, ja, keiner Datum, egal. So, da gibt es dann, gehst du direkt auf Weihnachten, da gibt es dann weihnachtliche Wassertransfers mit Gold. Das Dieses Set heißt der nachdenkliche Sam. Oder? Genau, der nachdenkliche Sam. Du bist nur Mit kein Tränen Engelchen. in den Augen guckt. So, mir ging es darum, dass wir haben bis jetzt nie geschafft, wir haben zwar Goldtransfers, aber du konntest das nicht hinter Glas machen, du konntest das immer auf Glas machen. Also der linke Rahmen, der glänzt jetzt derart, dass man gar nicht die Details sieht, aber sieht trotzdem gut aus. Also die sind doch recht detailliert gemacht. So. Und jetzt sieht man das heißt, man hat das Gold, was man auch hinter Glas machen kann, sodass man jetzt wirklich die Glasteller auch benutzen kann. Da sind jetzt 2 Beispiele. Ich muss dazu sagen, dass heute ist es gekommen und ich habe heute erstmal getestet, habe nur diese 2 Dinger mal gemacht, wie das aussieht. Mir wird da noch mehr zu einfallen, aber ich habe einfach mal so ein bisschen rumgetestet. Da sind also tolle goldene Rahmen mit den Engelchen dabei. Und es ist nur Gold dabei, was man also fantastisch natürlich auf Glas machen kann oder auf normale Untergründe, aber man kann sie auch ganz toll auf Hinterglas machen. Darum ging es, weil Goldtransfers war nie so. Und das ist schon mal eine Vorschau auf unser Herbstpapier, was kommt am 30. Das heißt, wir haben ein wunderschönes Herbstset, was eigentlich ganz edel ist, das heißt, ich zeige die Papiere, aber noch so viel Zeit haben wir, gell? Was eigentlich total edel ist, und zwar gibt es bei diesem Papier diese Möglichkeit, es verspielt zu nutzen oder ganz edel zu nutzen. So, verspielt kann ich leider nicht komplett zeigen, weil ich die Lasercuts zu Hause vergessen habe. Oh, zeigst du die Lasercuts? Das war mir klar, dass du. Aber wenn du so komisch fragst, der Bogen müsste eigentlich hier sein oben, oder? Der Druckbogen. Ha? Ja, ich weiß nicht, der müsste hier sein. Ja, also. Ja, aber vielleicht ist er, keine Ahnung. Ist der nicht wieder hier hingekommen? So. Das heißt, ich habe ein Set gemacht, was. Hier kann man das schon sehen, was auf der einen Seite ganz klassische Bilder hat, die man aber dann mit den Lasercuts etwas verändern kann. Und in einige habe ich das schon rein. Und zwar gibt es ein kleines Eichhörnchen, ich habe den Frederik genannt. Und dieses Eichhörnchen ist zum Beispiel auf große Fahrt, wie hier, oder hier, ruht es sich aus, isst gerade mal ein paar Nüsse und hier dann haben wir wieder diese Papiere ganz klar und natürlich gibt es das alles in Lasercut und Sie können die hier selber reinsetzen auf die Treppe oder hier zum Beispiel im Heißluftballon etc. Wir haben auch hier dann A6-Bogen, wir haben dann diesmal passende Sprüche dazu, also genau zu den Eichhörnchen etc. Zum Beispiel, da kommt noch ein Sofa, da gibt es, wo sie drauf liegen. Oder hier, da ist es noch eins, was dann daneben sitzt und Nüsse isst. Gell? Und da gibt es immer die passenden. Hier unten drunter gibt es dann auch noch Sprüche, die man dann vielleicht etwas größer benutzen kann.
wenn Sie die, Moment, jetzt hier haben wir das komplette Set, 1, 2, 3, jetzt müssen wir bei dem nächsten sein, richtig? Ja, genau. So, dann gibt es wieder hier dieses Pure, es gibt nicht nur Eichhörnchen, sondern es gibt auch schöne aristokratische Vögel, die also richtig schick angezogen sind, die dann zum Beispiel auch mal was lesen oder so. Und dann immer aber auch dieses Pure, also Sie können das nutzen, wie Sie wollen. Auf der Rückseite ist das, was Sie eben in groß gesehen haben. Hier unten sind dann wieder Sprüche. Ich zeige das jetzt aber nicht alles ganz ausführlich, weil wir ja die Vorschau in 14 Tagen machen. Genau, hier haben wir dann mal eins, was nur pur ist, da ist nirgendwo was drauf. Dann auf der Rückseite haben wir es dann wieder hier, da, genau. Da haben wir einen, der auf der Bank liegt so, und gerade am Päuschen macht oder am Gähnen ist, kann man ziemlich gut. Dann, es gibt Ihnen ein bisschen so diesen was Sie machen können. Oder er hier, den habe ich Sam getauft, das ist also nicht Frederik, mit dem Whiskyglas in der Hand und noch passend da unten drunter alles. Ich dachte, ich bin der oben links auf der Bank. Nee, das bist der du. Ja, das bin ich, voller Weisheit. Und dann haben wir hier die noch pur, da können Sie selber was reinschreiben, wenn Sie wollen. Hier unten sind dann noch weitere Sprüche dazu, passende. Und das ist die Nummer 4, wenn ich richtig gehe. Ja, da haben wir dann auch, hier haben wir den nochmal, also immer 3 pur. Dann haben wir hier nochmal einen, der liegt, das ist auch, würde ich sagen, Sam, gell, oder? Am Essen und am Trinken gleichzeitig. Und hier ist dieses tolle Haus, wo man dann natürlich das lassen kann. Oder auch hier, die gibt es noch mit Spazierstock angezogen, dass man die so während des Spazierens hier zeigen kann. Und dann das letzte ist, er ist auf große Tour mit seinem Koffer, wird abgeholt. Und dieses Set kommt bei HSE? Ja, genau, das Set kommt bei HSE und dann haben wir hier das. Also, warum so viele Kamine? Weil es gibt noch Sofas, es gibt Sessel und es gibt die einzelnen Tiere, die genau darauf passen, dass man die da draufsetzen kann. Das heißt, man kann hier einen Sessel hinsetzen, man kann den Frederik draufsetzen, man kann den Pausenspruch draufgeben. Also, oder hier zum Beispiel, gibt es auch lachend, ich bin glücklich oder bin so happy oder so. Also das lässt sich alles kombinieren. Das ist dann das Herbstpapierset, was noch kommt am 30.09., aber nur bei HSE. So, die Text brauche ich nicht. Auch Reispapier geben? Passendes Reispapier? Nein. Dazu auch doch ein paar Texte. Das eine muss ich gerade mal zeigen. Nee, kein Wort. Das bin ich nicht. Okay. Nur, dass man sieht, da sind, was dann noch so als Mittelpunkte hat man so eine gewisse Vorstellung. Passt genau zu den A4-Bogen, die wir verschenken jetzt die ganze Zeit. Genau. Da gibt es noch die A4-Bogen, kann man sich noch ein bisschen eine Vorstellung, was es alles noch gibt dazu. Und ja, die sind halt unterschiedlich. Ja, hier, das ist so ein bisschen mehr so wieder Herr Geneiting, oder? Jetzt haben die Spaß im Netz hier. Genau, ja. So, egal. Das sind die gibt es also auch alle dann gelasert dazu. Es gibt ein Reispapier, das Reispapier wird aber wir werden nochmal die Folienschmetterlinge mit den Folienblumen präsentieren, hoffe ich zumindest. Und dazu gibt es wir haben ein Weihnachtsthema, das nennt sich Tropical, also das heißt, das haben wir so genannt, einfach weil die Farben so pink und teal und türkis und so da drin sind. Und da sind Elfen dabei und Schmetterlinge und es ist ganz aufwendig und toll, ganz hochwertig gemacht. Und dann haben wir gesagt, dazu machen wir dann ein passendes Reispapier.
Es gibt aber nur 2 Bogen, die aber sensationell sind, wo man das ganz, ganz toll mit kombinieren kann. Das heißt, da habe ich gesagt, dann machen wir die Schmetterlinge von Enya nochmal dazu, inklusive diese ganze Dekoration wieder. Da gibt es unendlich viel Schmucksachen, neue, die wir dann da haben. Also wie man das alles dann mit kombinieren kann. Also da gibt es, sage ich jetzt mal, Hauptthemen sind die weihnachtlichen Wassertransfers, die ja so dieses, was wir eben gesehen haben, die dieses Gold, dieses dunkelgrün, Teal mit dunkelrot zu haben. Das ist ein Thema. Zweite Thema ist dieses Herbst, was man jetzt eben gesehen hat. Und das dritte Thema ist dann diese ganz kräftigen Farben mit viel Glitzer, viel weihnachtlich, ganz festlich, aber total frisch. Also mir gefällt es. Ist eine total tolle Farbkombination, sieht fantastisch aus. Vor Jahren hatten wir sowas schon mal in der Richtung, aber jetzt kommt es halt nochmal so ganz toll. And the winner is? The winner is Brille. Einmal geht die 2 Laternen-Kombination an Frau Diana Fuckel. Herzlichen Glückwunsch. Einmal an Frau Ute Böttcher, ebenfalls herzlichen Glückwunsch. Und einmal an Frau Angelika Reinke. Alle herzlichen Glückwunsch. Und ich freue mich, ich wünsche Ihnen erstmal richtig viel Spaß mit Halloween. Bitte darum, dass Sie auch all Ihre Werke wieder bei mir hochladen, dass ich sie in 14 Tagen zeigen kann. Und dann sehen wir uns in 14 Tagen mit wieder was ganz, ganz anderem. Dankeschön und schönen Abend noch. Ciao, ciao.